Wir starten den Stream. Dann wort mer mol gemütlich bissel YouTube eina bequemt. Was ist da los? Da ist zwar, mein Gott, was ist denn jetzt wieder? Oder ich rast komplett. Schmidi, Schmidi, Schluss. Schmidi, bring mich nicht durcheinander. Schmidi. Alter, Alter. Halt bloß deine dämliche, Alter. Wart emol kurz. Achtung, Moment! Moment! Alter, möchtst mir jetzt komplett. Alter, soll das schon wieder ein kompletter Witz sein? Grutzeff. Moment! Moment! Hallo, können Sie mich hören? Alter, Alter, das ist nicht dein verfickter Ernst, Alter. Ja, hallo? Hallo? Komm mal bitte mal kurz. Ich seh en Chat. Ich seh en Chat. Ton ist da! Birger, halt nur aus dem Off. Nein, eigentlich nicht. Hallo? Alter, ich rast komplett aus. Alter, ich rast. Alter, ich rast komplett aus. Ohne Scheiß. Logitech, du mit deiner scheißbehinderten Scheiße! Ohne Scheiß. Okay, zweimal. Zweimal im Jahr! Zwei verfickt. Nein, Schluss! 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 Nein, da steht kein Besoffener! Alter, ich. Oh, Braschel! Schluss! Schmidi! Merci, Alter, halt! Schluss, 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 Schluss! Meine verfickte Kacke nochmal, mein Ernst. Halt, Schluss jetzt! Schluss! Oh mein Gott, was ist denn da schon wieder? Mein Kruzifix! Ich rast komplett aus. Was ist denn das jetzt? Ja, wow, stopp! Wow, Gratulation, Logitech! Herzlichen Glückwunsch! Ja, zauberhaft. Warum? Einfach nur warum? Einfach nur warum? Einfach nur warum? Ja, weiß ich nicht, Standbild hilft uns nicht recht viel weiter. Timmy Boy, merci dir, grüß zu dir daheim. Schluss jetzt mit der scheiß Donaterei, weil ich gleich ausrast. Ich schwör dir bei Gott, ich pack die Scheißkamera und schmeiß aus dem verfickten Fenster aus, ey! Mein Kruzifix, okay. Moment, Phase 1, kriegen wir schon hin. Stress dich nicht, kriegen wir schon hin. Achtung! Nein! Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Oder so, keine Ahnung. Mann, bitte, das darf nicht dein Ernst sein. Was soll ich machen? Oh, ohne Scheiß. OBS, du kriegst, ich scheiß dir ins Gesicht. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der Eselsbein. Voll bis Gott. Über der 5 FPS Bier. Was? Was soll ich machen? Herr Mader! Schluss jetzt! Wieser, Gerbi, merci für den Resub, der Andal kommt auch noch, Mader, jetzt machen wir erst mal das. Hab ich? Ich bin's, Birger, an einem Montag, wo schon wieder nichts geht! Ich kotz! Ich weiß nicht, wer es war, ich glaub, der Andal. Kruzifix! Mann, warum denn? Warum? Nein! Schluss jetzt! Qualitätsoffensive oder so! Timmy Boy, für neue Kamera, ja? Weiß ich nicht, für was kaufen wir jetzt scheiß neuen PC? Ja, gibt's mir halt auch in minus 4 FPS, ich weiß, ach bitte nicht, warum nicht? 100.000 Mal hab ich schon gesagt, ich scheiß ein Oktagon. Pfiff heut nicht. Vorher leg ich aber die scheiß Webcam in ein Oktagon zusammen. Ich rast. Was? Warte mal. Ich flipp komplett aus, ne? Egal, kriegst du mal in Haus, kriegst du mal in Haufen rein. Ich weiß auch nicht. Habe die Ehre an Flasch, an den Cornelius, Press F an Cornelius, der gerade irgendeine Liste schreibt. An den King of Barbecue, an den Algi, an den Leon, an den King of Barbecue nochmal. Lucky, merci für den Fünfer. Sofort aufhören mit der Umeinander-Donaterei. Ich war minus 60 FPS, hab keine Donation verdient. Hauptmann, an den Herrn Müllschuster, an den Flo, an den Benny, an die Nessa, an den Jonas, an den Mike, an den Wilderer, an den Erik, an den, wie oft soll ich jetzt eigentlich die scheiß Karten noch, Karten sag ich, die Kamera noch aus- und einschalten, bis es irgendwann geht? Kruzifix, Alter. Ich rast aus! Kein Fatzo! Merci dir! Schluss! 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 Schluss jetzt! Schluss jetzt! Kein Fatzo mehr, so wieder ein Resub. Es is eich wirklich sprichwörtlich wurscht, gell? Es is eich sprichwörtlich wirklich scheißegal, gell? Ihr Herz so kaputt, ist unfassbar. Schluss jetzt, Maxi, nein! Steff, merci für den Fünfer. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, ich weiß auch ehrlich gesagt grad nicht, was ich machen soll. Ich kann's jetzt noch viermal aus- und anstecken und 400 Mal sagen, blubbeldi, blabbeldi. Oh Gott! Kabel abziehen! Herr Werner, das mach ich doch schon seit einer Viertelstunde gefühlt! Ich rascht aus. Guys, nein! Ich hätt vielleicht vorm Stream nicht ins Weinfest gehen sollen, ich weiß auch nicht. Kruzifix, Alter, Kruzifix. Hätt man doch verschieben sollen. Auf an scheener Guys, es is einfach zu viel. Tristan aus Treif. Lass uns es so heit. Ich weiß auch nicht! Jetzt tu mal irgendein Beitel her, du Scheißdrum! Tu halt wenigstens irgendein Beitel her. Wenigstens irgendeins. Ich weiß auch nicht. Mein Gott, ich flipp aus, Alter. Ich flipp aus, Alter. Ich flipp aus. Warum bewegt's denn? Ich kapier's nicht. Ich kapier's nicht! Oder USB rausdrehen, merken, dass es falsch ist und wieder reinstecken. Ja, so weit waren wir nicht. Soll man, ich weiß auch nicht. Warte mal. Es ist euch ja wirklich sprichwörtlich scheißegal. Guys, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Merci dir. Heute nicht. Der Bavarian Anime sagt, morgen neuer Stream starten. Nix da. Es hilft doch nix, wenn ich morgen einen neuen Stream starte, wenn die scheiß Kamera nicht geht. Boris Blut, merci. Smiley mit Freuden. Kann es sein, dass, ich weiß nicht. Tränen, Smiley mit Freudentränen. Sollen wir mal neu starten probieren? Ich weiß es auch nicht. Mike, du Affenarsch! Den muss ich trotzdem da lassen. Ich tät ja gern tröten, aber ich kann nicht. Stream neu starten, das hat doch mit der Kamera nix zum tun, ja, ihr Ahnungslosen! Ja, is ja gut! Maxi, Mikey, merci dir auf die nächsten 4 Jahre. Merci für deine 48 Monate, Alter. Kruzifix nochmal. Da, der Mister Mash hat recht. Endlich mal ein schöner Stream. Sollen wir vielleicht, machen wir mal nur einen Audio-Stream und konzentrieren wir uns komplett aufs Gameplay. Sollen wir das mal ausprobieren? Ich weiß auch nicht, das ist dann ein Podcast-Gaming-Stream. Sollen wir eben, das mag ich auch nicht! Ich möchte das nicht! Hast du an USB 3.0 angeschlossen, Bier gezogen? Sorry, falls das eine dumme Frage ist, um Gottes Willen. Natürlich. Aber das haben wir doch schon einmal gehabt. Was haben wir denn da? Birger, schreib mir schnell How to Facecam. Ja, da bin ich vielleicht der Falsche dafür. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher. Timmy Boy, merci dir. Freilich is wurscht, because Bier is besser, auch ohne Beutel. Ja, dann stellt sich halt vielleicht einmal aus, ob die Community wirklich alles wurscht ist oder eben nicht. Ich weiß auch, jetzt chillt's einmal, das kriegen wir schon noch hin. Jetzt, ich tu da schon umeinander. Irgendwas ist broken. Ich merk's ganz genau, ich überleg schon die ganze Zeit, hab ich irgendwas geändert, aber dazwischen war ein unfassbarer Weinfestrausch, deswegen weiß ich eh, was ist. Nutze die Macht, ich probier's einmal. Ich probier's. Ich probier's ganz stark. Aber irgendwie scheint das nicht zu funktionieren. Jetzt warte mal. Warte mal, warte mal, warte mal. Jetzt Schluss jetzt! Andi, merci dir! Dir was Gutes, reboot es. Das hilft mir nix, dann ist der YouTube-Stream wieder im Arsch und ich muss eine neue Ankündigung machen, den ganzen Mist. Leute, ist ja gut. Please, nicht. Bitte, ich arbeite dran, mit Hochdruck. Die Dias waren nicht schlecht, ich krieg ja nicht mal mehr die her. Wer ist das wieder, der Two-Face? Es werden ja keine Donations mehr angezeigt. Ja, gratuliere. Ja, Gratulation. Achso, ja, die wird schon angezeigt. Ja, herzlichen Glückwunsch. Leute, danke schön. Bitte hört's auf damit. Ich muss mich jetzt konzentrieren. Warte mal. Ich muss mich jetzt. Was, du genderst? Wer ist gendert? Ich gender nicht. Bitte just Summer Gender. Wir tun, was wir können. Leute, ich arbeite dran. Schluss jetzt! Nein! Schluss jetzt! Hashtag Spendenaufruf für einen neuen PC, lol, Stinky Cheese. Ja, ich glaub, es wird Zeit, den einmal zurückzuschicken. Das ist jetzt schon das zweite Mal, dass irgendein Scheißdreck ist. Alter, ich flipp aus. Ich flipp aus! Dieser geistig behinderten Scheiße! Genau dreimal im ganzen Jahr war's nicht schlecht, wenn der Rechner geht. Oder zumindest die scheiß Kamera oder irgendwas. Wenn immer irgendwas nicht ist. Die scheiß Hosen! Oh Gott, kann ich auch. Oh Gott. Löwensepp, merci, Herr Danner, merci, Weizenbube, merci, das ist zu viel, es ist alles zu viel. Jetzt, wir hammer's gleich, wir hammer's gleich, chill die Kniescheibe. Kriegen wir schon hin. Ja, ich hab eine leise Vermutung. Eine furchtbar leise Vermutung hab ich. 10 nach, fang an! Ja, ich mag gar nicht wissen, was passiert, wenn ich jetzt das Spiel start. Zerreißt wahrscheinlich, weiß ich net, zerreißt en Router oder was weiß ich. Oh Mann, muss das jetzt sei? Kemma net, Mama, weiß ich net. Mama, weiß ich net, was. Wart emal, ich rauch emal. Wart, ich rauch. Schluss, ich muss nachdenken. Schluss jetzt! Endlich sitzt mol nackert da, man sieht's net, ja? Genau. Und dann daten wieder alle Damen da drin, daten alle auslaufen und was jetzt dann mit einem Ständer? Ja, genau. Da hammer wieder so weit. So, kurz mal nachdenken, lass mich kurz nach. Schluss jetzt! Ich muss jetzt rauchen! Schluss! Na, der steht da net. Ja, irgendwie aber auch schon. Kruzifix, Alter. Birger is halt so leise, ich kann noch net singen. Mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom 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 nom. Also jetzt passen mir Obacht. Leute, wir wollten schon immer mal einen Stream machen, zum Ausprobieren, was passiert, wenn ich eigentlich gar net da bin. Das ist euch scheißegal, Alter. Jetzt hört's halt auf! Schluss! Ich kann jetzt einmal 5 Sekunden jemand s Maul halten, damit ich mich 5 Sekunden auf irgendwas konzentrieren kann. Edzard Birger, heut die Fotzen gibst deim guaden Naja PCA Fotzen A, wenn er Da komm ich grad net hin! Alter, Lachbohnen. Was sind Lachbohnen, Fassi? Ich weiß, ja, keine Ahnung. Dann haben wir halt einen Podcast-Stream. Ich weiß auch nicht, was wir da sollen. Was, das Thema haben wir doch schon einmal gehabt, wenn's du einfach bloß als VOD vom letzten Mal, das hätte ich, ja, Achtung, Memo an mich. Das nächste Mal für Notfälle einfach auf dem Stream Deck einen Button einrichten, der dann irgendein Video abspielt, das Gspann eckhalte, die Sau. Kruzifix jetzt! Ohne Scheiß, ich prügel alles zu Scheiße da herin. Das ist ja wohl ein Witz, wie oft soll ich jetzt die Scheißkamera noch abstellen? Moment, ich hab noch eine Idee. Ja, ich hab eine Idee, ich hab eine Idee. Hab raus! Hab raus! Hab raus! Vielleicht ist die Verlängerung. Komm, aber die hab ich schon immer da drin! Das ist ein totaler Witz! Ein kompletter Witz, die ist da schon immer. Seit Anbeginn der Zeit ist diese Verlängerung da drin. Aber heit, am 8. Mai 2023, da hat sie sich gedacht, hey, weißt was? Du fetter Trottel, ich scheiß dir ins Gesicht heit. Warum? Ja, weiß ich nicht, hab Bock. Ich hab Bock, ja, ich hätt auch Bock, aber irgendwie, meine Güte, Alter, das ist unfassbar. Das ist unfassbar, das kann eigentlich nicht. Kann nicht, warte mal. Na, das ist auch nicht. Moment, ich muss mal kurz weg vom Platz. Moment. Leute, ohne Scheiß, es ist euch wirklich scheißegal, gell? Ja, ohne, so, kurz einmal, Sebi, merci. 55 Nase, merci, Dragon, merci, Jonas, Tobi, Basti, Hero, Black Reaper, alle merci. Ich weiß nicht, ich hab noch eine einzige Idee, hab ich noch. Das probieren wir jetzt schnell, dann muss ich aber schnell aufstehen, muss schnell fort. Wehe, ihr seid fort dann, dann scheiß ich euch ins Gesicht. So, das mit dem Verlängerungskabel, das könnte eigentlich, warte mal. Ja, bin gleich wieder da. Streamen ist halt für uns alle Neuland. Achtung! So, hat jetzt irgendwas piepst oder nicht? Gut, dann probieren wir's ganz anders. Moment. Ja, ja. Okay, der PC zuckt! Er zuckt! Vielleicht müssen wir's doch mit der Macht probieren. Ich bin unschlüssig. Hi. Rote Rakete, verstehst das? Ich wollt schon immer mal e Prinzesserl sei. Sitzt mei Hauberl schon richtig? Ja. So, mehr gibt's schon net zum Sagen. Das lass ich jetzt einfach einmal so im Raum stehen. Wie war jetzt das? Bratenfett, merci dir, Sebi, merci dir, merci an den Rest. Natürlich geht mei Kamera! Ihr Affen! Han doch, wer hat's glaubt? Wer hat's glaubt? Der Two-Face stellt die Frage der Fragen. Sind es deine echten Haar? Oh ja. Oh ja. Perücken kann ja jeder. So, Schnauze jetzt, ihr Trottel! Spielen wir jetzt einmal, weiß ich nicht, spielen wir mal irgendwas. Tät ich vorschlagen. Starten wir das Spiel. Ich starte mal das Spiel, damit nix passiert. Wahrscheinlich ist das jetzt im Arsch, aber ist ja wurscht. Alex, merci dir. Gehen wir heut noch poltern, oder wie? Ja, ja, sitzen sie alle daheim und haben, was jetzt mit einem Ständer? Jetzt mit einem Ständer. Schluss! 10 von 10, der Typ im Kleid. Did you just assume my gender? Ah, jetzt den Sound im Hintergrund. Ich hör ihn schon. Ah, ich darf mir nicht so oft im Gesicht anglangen. Die Scheiße ist überall! Guck, Alter, jetzt chillt die, ja, Leute, Alter, jetzt chillt die Kniescheibe. Was ist mit euch? Kuramed, merci dir, Waffeltrage, merci dir. Ah, merci an den ganzen Rest. Hey, das war, it's a trap. Ah, it was a trap! Waffeltrage, merci dir. Den Lippenschiss hast du schon sicher von der Birgerin. Nein, den hab ich mir gekauft und von der Steuer abgesetzt. So. Heit, Freunde der Sonne, werden wir uns einmal ein Stückerl besser mit der verdammten Materie auseinandersetzen. Ah, heit heißt's nicht alle 5 Minuten absolutärer Bullshit. So viel mal da dazu. Andi, it was a trap. Absolut richtig. Andi, merci dir. Du hast einen Kredit aufgenommen. Ja, sicher. Hast du schon mal geschaut? Ich hab mich da ein bissel befasst damit. Ich hab mir ein Spangerl gekauft und so. Und die sind gar nicht so billig. Ja, die Weiber kann man wieder einen Scheißdreck verkaufen, weißt du selbst ist. So, jetzt, Kinder, schaltet mal um. Funktioniert da? Was ist da? Nix da! Schluss jetzt! Dragon, merci dir. Toll, was mach ich jetzt mit meinem Ständer? Ja, das ist ein bisschen dein Problem. Jetzt machen wir hier erstmal Schluss jetzt! Schluss! Dragon, merci dir. Klar, Mizi! You look so gorgeous. Ah, dankeschön. Wenn's alle brav seid, dann fauch ich euch später noch einen. So, was haben wir jetzt? Geht mein Controller überhaupt? Ja, schau, hier geht er. Alles funktioniert, glaubst du's eh nicht? Ja, Wahnsinn. Toll, was mach ich jetzt mit meinem Ständer? Ja, das kannst du dir überlegen. Kommst du halt, wo du willst, wann du willst, keine Ahnung. Ich wollt schon immer mal, dass jemand sich auf mich herabholt. Na, Schluss jetzt! Anonymous, warum wirst du nicht angezeigt? Ich weiß nicht. Schluss jetzt! Da war ich jetzt. So, merci für deine 14 Monate. Leute, Schluss jetzt. Leute, Schluss jetzt. Schluss, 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 Schluss jetzt. Wir befassen uns heute mit dem Spiel. Wer letzte Woche nicht dabei war, dem empfehle ich, holt's den Stream von letzter Woche nach. Der ist noch viel dümmer, bin mir nicht sicher. Und da hab ich nicht recht viel mitgekriegt, sag ich dir, was ist. Darum werden wir uns da heute mal ein bisschen ein Fazit außerkreien. Okay? Wunderschön. So, wer übrigens grad zuschaut und sich denkt, what the actually fuck are you doing? Ja, dann muss das Intro nochmal anschauen. Hilft nicht. So, befreie die Mantis. Ich sag das, wie es ist, ich hab absolut keine Ahnung, um was das überhaupt geht. Ich weiß, dass man auf X zuhaut, ja, das weiß ich noch. Dann hat man die Fähigkeiten vom ersten Mal noch. Ja, Herziehen, Schirm. Links ist Blocken, rechts ist, was ist denn rechts, Alter? Was ist denn hier B? Weiß ich nicht. Mister von Bavaria, merci dir, das muss belohnt werden, dann nimm's. Was meinst du? Bin jetzt schon ein paar Mal beim Rauchen rausgestanden. Fragwürdig. Da. Raumbeleuchtung. Was für Raumbeleuchtung? Weiß ich nicht. Hab ich nicht. Gibt keine Raumbeleuchtung. Wo müssen wir hin? Okay. Das ist ja die komische Map, an die werden wir uns nochmal gewohnen müssen. Und ich denke, wir müssen da in Richtung. Ah, wir haben ja das Tutorial noch nicht einmal abgeschlossen, oder? Ja, wird schon werden dann. Wird schon werden dann, da kann man springen. L1, glaub ich, war dieser Grapple Hook und lauter so ein Mist. Ja, jetzt schauen wir einfach mal. Gute Aktion. Was machst du hier? Ich kann's noch. So, geht schon wieder voll los da, oder was? Du willst weitermachen? Was? Gib mir ein Ziel. Okay, chill, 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 chill. Was ist das? Spinnst du total, oder was? Was ist mit ihm? Okay. Gut gemacht, Bravo. Ja, den stechen mer ab. Okay. Ja, jetzt müssen wir uns erst einmal ein bissel mit dem Kampfsystem da auseinandersetzen, weil. Im Namen des Imperiums! Und dann einfach einprügeln, ich weiß doch auch nicht. Einer weniger. Ich tu euch alle weg. Das ist mir beim letzten Mal schon aufgefallen. So. Was ist mit euch da oben? Da kann man sprinten, da kann man sprinten. Ah, du gehst her. Wunderschön. Oh. Ja, da wird überall geschossen. Ich seh halt nicht, von wo geschossen wird. Von wo denn? Achso, da oben. Okay. Ja, chill die Kniescheibe. Okay, das ist ein schwerer Gegner, das weiß ich noch. Okay, chill, chill, chill. Hau mit. Okay, bei ihm muss man irgendwie die Haltung brechen. Das weiß ich. Da kommen wir nicht aus, weil das weiß ich auch noch. Und am schnellsten bricht man die Haltung, wenn man blockt. Keine Arme, kein Bier. Okay. Warum ist das Spiel eigentlich so scheiße laut? Sag mal, hört ihr mich eigentlich? Hört ihr mich eigentlich? Mir kommt das Spiel so scheiße laut vor. Ist jetzt eine ernst gemeinte Frage. Nein, es kommt kein Bullshit jetzt. Ist, was? Klar, ja, gut, passt. Das Spiel ist so beschissen laut. Was da meditieren? Wie? Wieso soll ich denn da meditieren wollen? Meditieren heißt doch irgendwie Speicherstand. Okay, fuck. Z95er. Hübsch. Der gehört ganz dir, Bode. Dachte mir schon, es könnte heiß werden. Ich sehe euch beide in der Luft. Bereit? Oh, es war ein tolles erstes Date, aber ich wurde noch immer nicht bezahlt. Peilsender? Der andere ist auf der Mantis. Wenn es wieder ruhig ist, komm zu mir und wir rechnen ab. Das Spiel ist ein bissel leise. Mich hört man klar und deutlich. Okay. Raiden, merci dir, Sonntag, merci dir, Maxi, merci, ich lese am Schluss. Es ist krass einfach. Möge die Macht mit dir sein. Der Saft! Bist ein großartiger Kämpfer, Kerl. Mal sehen, wie gut du fliegst. Oh, kann man fliegen? Okay. Ich bin ja jetzt gespannt, wie das eigentliche Spiel wird. Das, was wir da hören, ist einfach bloß die Einführung, um die alten Skills aus dem ersten Teil wieder ein bissel zu erkennen. Ja, die Wallruns, Double Jumps, der Grapple Hook. Hat's den Grapple Hook im ersten Teil schon gegeben? Ich hab keine Ahnung. Es muss warten, bis wir in Sicherheit sind. Was tust du jetzt mit deinem Ständer? Kein Verkehr. Oh Gott, muss ich jetzt? Wird wohl gewartet. Wenn wir oben sind, springt auf Lichtgeschwindigkeit. Wir müssen es riskieren. Wir sind schon viel zu lange hier. Wir haben Gesellschaft. Lass es hier. Ini, ah, du nicht runter. Auf mein Zeichen bremsen. Dann sind wir hinter ihnen. Verstanden, Bravo. Es passiert schon wieder so viel, dass ich gar nicht mitkomme. Ich hoffe, das war der letzte. Ich hasse lange Abschiede. Ich mag schießen. Hallo, ich mag schießen. Mehr Feinde. Ich scher aus, um sie wegzulocken. Danke, Bode. Viel Glück. Dir auch, Kerl. Wir sehen uns. Warum darf ich nicht fliegen? Ich werd sie nicht los. Ich mag fliegen. So kann man's auch machen. Das habe ich von dir gelernt. Da ist unser Ausgang. Wir sind fast da. Von der Oberfläche kommen noch mehr. Und auch von hinten. Wir sitzen in der Falle. Bremse ausgefallen. Wir sind fast. Ah! Bravo! Was soll ich machen? F pressen für den BD-1. Den bauen wir übrigens am Freitag. Wir haben ein paar Treffer eingesteckt. Machst du eine Diagnose? Ich verschick so lange die Infos. Diagnose, bibidi bib, bub, bub. Fertig. Hoffentlich sind die Infos von Nutzen. Geschafft. Hey, BD, hey, drehst du einen Holofilm? Hey, ah, dann lass mich aber gut aussehen, okay? Nimm meine Schokoladenseite, ja? Eine sehr lange Zwischensequenz. Füße von meinem Tisch, Kleiner. Gut, wie wir erhofft haben. Dieses Buch ist eine Kopie aus dem Jedi-Archiv. Sehr gut, Vier. Ich wünschte nur, das Imperium hätte den Rest nicht bekommen. Hab Geduld. Dieser Krieg wird nicht schnell gewonnen sein. Und nicht allein durch uns. Ja gut, irgendwie muss ma die Story einführen. Is ja okay. Is ja okay. Die Galaxis ist riesig, Droide. Und ich sah längst nicht alles von dem, was sie zu bieten hat. Doch eines Tages gehe ich nach Dathomir zurück und flüstere meinen schlafenden Schwestern, was ich lernte. Du bist nicht eingeladen. Oh. Wir kommen an BD-1 net einladen, du Hur! Schießt in dei Fotzengrub, Legend, so schaut's aus. Weißt du, ich Ja, keine Ahnung, ich geh dabei mal eine Runde scheißen, das is mit dem Kleidel eh net so einfach. Komm gleich wieder. Also, was sagst du, Merrin? Es ist gut. Könnte Salz vertragen. Zu viel Salz ist ungesund. Sprach der Fettsack. Köstlich, Greez. Schaut aus wie e Schüssel Hackfleisch, was soll denn das? Dafür würde ich sogar Kredits bezahlen. Ach ja? Hey, vielleicht sollte ich dir eine Rechnung stellen, Kerl. Ja, findet ihr nicht auch, dass es hier irgendwie verbrannt riecht? Schüssel Hackfleisch einfach einfressen. Wenn's drauf ankommt. In der Not, da frisst der Teufel Pflüng, ne? So, wer is jetzt sie? Komm, gib ihm. Ah, BD-1. Ah, ich mag ihn huggen. Das Gyro ist hin. Na, großartig. Was? Das Gyros is hin, das is nix. Ein Hafen in der Nähe, der uns nicht sofort ausliefert? Gott, jetzt hab ich Bock auf ein Gyros, du Arschloch! Ja. Ruf das Koboh-System auf. Da hast du dich also niedergelassen. Irgendwo mitten im Nirgendwo. Ist vielleicht eine gute Idee, da unterzutauchen. Wenn jemand die Mantis reparieren kann, dann Greez Dritus. Immer dem. Glaubst du, wir schaffen's? Bibidi bib, bup, bup. Himmel, Herrgott, darf ich jetzt mal wieder spielen, ja? Wir sollten aufräumen, bevor wir Greez besuchen. Nein, ich muss jetzt da zusammenräumen anfangen. Haben Sie ins Hirn geschissen, du rothaariger, seelenloser Kasperlkopf? Ah, jetzt halt. Interagieren. Muss ich jetzt wirklich zusammenräumen? Es ist ein ernstes Spiel. Zusammenbau. Was? Was? Ich lass doch, Alter, der schaut aus wie der Nummer 5 lebt. Ich lass doch mein BD. Was? Jetzt lass mich. Werkbänke freigeschaltet. Lichtschwerter und BD-1 können jetzt an Werkbänken des Spiels modifiziert werden. Ja, nur optisch oder auch technisch? Werkbänke freigeschaltet. Du kannst jetzt deine Lichtschwertklingenfarbe ändern. Ja, wow, toll, ganz wichtig. Du kannst zudem Lichtschwertkomponenten, Materialien und Verschleißzustand ändern. Hä? Zusätzliche Optionen zur Anpassung des Lichtschwerts findest du im gesamten Spiel. Okay. Werkbänke, bla bla bla. Du kannst jetzt Teile, Materialien, Lackierungen und Zustand von BD-1 anpassen. Weitere BD-1-Anpassungsoptionen findest du im gesamten Spiel. Bringen wir das zurück zur Werkbank. Is das bloß wieder irgendein Cosmetic-Bullshit, der mir en Scheißdreck interessiert in einem Singleplayer-Spiel, oder? Man weiß es nicht. Schauen wir uns an, schauen wir uns an, dann prüfen. Vielleicht sollten wir einige neue Komponenten ausprobieren. Das weiß ich noch nicht, ob wir das tun sollten. Ist der Einschwertkampfstil ausgewählt, wird nur eine Klinge genutzt, was der Hälfte des Lichtschwertes entspricht. Wow, wir lernen sogar noch Mathe. Okay. Ist der Doppelklingen-Lichtschwert, werden beide Klingen genutzt. Ach was? Und wenn ich zwei einzelne nimm, dann. Ach Gott, Alter, komplett. Okay, chillig Nische. Was hat der? Flo, merci für den Zwickel. Ja, Kruzifix, was hab ich verpasst in letzter Zeit? Alles, Alter. Fucking everything! Okay, Werkbank, Licht, lass mal Lichtschwert. Han da irgendwo Werte? Wie Schaden oder was, Verschleiß? Was für Verschleiß, Alter? Das interessiert mich en Scheißdreck. Jaro Tapal steht da, hab ich ausgerüstet, ja. Glückwunsch, keine Ahnung. Also, und da haben wir. Wow. Und jetzt kann ich Geduld auswählen. Was bringt mir das? Nichts. Ist das. Okay! Ja, ob Möglichkeiten verschissen. Damit kann ich definitiv arbeiten. Was ist mit dem BD-1? Ist doch das Gleiche. Ich mein, was soll denn der kennen? Der kann ja nix. Der kann hacken und so. Fotorezeptoren. Ja, aber wer will denn das? Eins muss ich einer lassen, die Animation ist cool gemacht. Wenn ich's auswechsel, die ist cool gemacht. Kannst sagen, was du magst. Aber warum soll ich das? Ich kapier's nicht. Ja, aber okay. Es bringt nix. Oder? Bringen wir's auf den Punkt, es bringt nix. Wieso soll ich denn wollen, dass der BD-1 pink ist, oder? Warum? Zustand makellos. Ja, natürlich kann man, was soll ich denn machen? Makellos. Makelloser BD-1. Mehr. Neuer Look für dich, BD. Was kann ich bei Kampfstile? Das ist natürlich schon ein Unterschied, das ist mir schon klar. Okay, hab ich schon gelesen. Wir haben's fast geschafft. Gehen wir zum Cockpit. Es interessiert keine alte Sau, brauchen wir keine Collectibles sammeln, passt. Nur Meter machen. Was haben wir da? Was ist das wieder? Reflektieren. Was reflektieren? Sowas habe ich seit meiner Zeit auf dem Schrottplatz auf Bracca nicht mehr benutzt. Prauf hat sie mir gegeben. Druck Y für Vorschau. Was? Sehen ja eh vor mir. Was soll ich machen? Was bringt mir jetzt das da? Absolut gar nix wieder wahrscheinlich. Absolute Zeitverschwendung! Jetzt zeig mir das Spiel! Kruzifix! Hier sitzen! Gas! Ah! Ah! Flashback! So weit, so gut. Was ist das? Aber der BD-1 ist cool. Der Imperator ist irgendwie zurückgekehrt. So. Landen wir. Systemausfälle im ganzen Schiff. Hast du irgendwas? Unterlichttriebwerke werden neu gestartet. Sehr gut, Kumpel. Andi, merci dir. 100 Prozent Frauenquote im Stream. Wo sind die Mädels? Zum Hangar. Ich bring sie hier runter. Merci dir. Festhalten, BD. Durchgeschmort. Ohne Reparatur fliegen wir nicht weiter. Okay. Wir sind hier. Mizi! BD-1, Wally oder Nummer 5? Du weißt, wo ich bin. Nummer 5 lebt, Alter. Dann der BD-1, dann der Wally. Komm mit. Finally darf ich mich bewegen. Okay, was ist unser Ziel? Ui, ich kann Steine zusammenschneiden. Geil! Den hätt ich gern für meinen Rasen draußen, dabei ist auch nicht schlecht. War gleich Ruhe. War sofort eine Ruhe. Was haben wir da? Kann ich einfach runnerspringen, meinst? Na, nee, werden wir da oben müssen, ne? Ja, kriegen wir schon. Okay, also jetzt glaub ich, ist einmal so. Es ist zu ruhig. Bravo hätte das gefallen. Okay. Na los, Kumpel, wir haben einen weiten Weg vor uns. Alle Spielmechaniken wieder drin, Wallruns, der ganze Mist. Ja, ja, ja. Ja, jetzt sind wir, glaub ich, finally im Spuk. Okay. Oh, leck, ist ganz Dino! Greez ist auf der anderen Seite von all dem hier. Ich sehe mir das mal genauer an. BDs Visier aufzurufen. Visier? Was kann der? Okay, was ist das? Der Panzertronto! Panzertronto! Kann man den als Lichtschwert in den Arsch einschieben? Weiß ich nicht. Was kann man da noch so finden? Muss ich überhaupt was finden? Oder wird mir gerade eine Open World suggeriert, die gar keine ist? Wir wissen es nicht. Ja, geh weg jetzt da. Was? Pin platzieren? Achso, da muss ich, achso. Das ist mal ein Riesenvieh. Das ist mal ein Riesenvieh. Was soll ich machen? Ziel. Also nichts wie hin. Wenn du den Cursor über einen Pin bewegst, kannst du seine Position auf der Holokarte öffnen. Holokarte anzeigen. Ja, wow, das hilft mir unfassbar viel. Das hilft mir unfassbar viel. Da kenn ich mich natürlich aus und Richtung dem gelben Scheiß müssen wir hin. Kriegen wir schon hin. Ja, lass mich jetzt umeinander wuseln. Ah, wenn ich da runnerspring, bin ich hin. So viel dazu. Haben wir von da gekommen? Nö. Okay. Ja, lassen wir mal, bevor wir lang umeinander maulen. Was war da? Da war irgendwas. Irgendwas hab ich drücken können. Weiß ich nicht. Das schaut nach Hackerman aus. Ist aber kein Hackerman. Ah, okay. Das letzte Mal, dass ich einen Lucrehulk gesehen habe, war auf Bracca. Das ist lange her. Prauf, was würdest du jetzt sagen? Ich weiß nicht, wer der Bracca-Hulk ist. Mantis repariert sich nicht von allein. Ich hoffe nur, dass Greez die Teile hat, die wir brauchen. Einmal meditieren, bitte. Sehr schön. Ja, dann tät ich mal, haben wir einen Skillpunkt oder irgend so einen Scheiß? Nein, das haben wir letztes Mal schon gemacht, gell? Ja. Dann können wir wechseln zwischen zwei Schwerter. Das ist eher so Verteidigungshaltung und das ist, glaub ich, mehr so Attack. Was haben wir da? Da haben wir was, da blinkt was, da gehen wir gleich mal hin. Nicht in der Lett nochmal anspringen, was haben wir da? Echo wahrnehmen. Warte! Stopp! Stopp! Defekte Baggermaschine. Da kann ich jetzt doch nicht irgendwie. Was bist du? Schneid ihn in der Mitte auseinander. Wo legst du R2D2? Nein, ist nicht. Wie alles andere hier. Was kann man da? Tu den da umeinander scannen. Tu mir da nicht umeinander scannen, ich mag Viecher auseinanderschneiden. Ja, doch da noch irgendjemand. Das Erste, was mich schon wieder Vollgas nervt, ist, die Karten ist wirklich unter aller Kanone beschissen, Alter. So leid's mir tut, ich mag jetzt nicht mit Gewalt das Spiel absagen, aber diese Karte ist ein derartiger Mist. Vielleicht muss man sich ein wenig dran gewohnen, keine Ahnung. Aber ich seh nicht auf die Schnelle, wo der Pfeil hinzeigt. Ich mein, natürlich check ich, dass er noch in Süden runter zeigt jetzt da. Aber trotzdem, was. Okay. Wo müssen wir hin? Was müssen wir da? Baggerschlucht. What the fuck is my purpose? Ganz ehrlich, schwache Karten, ganz schwache Karten. Ein ähnliches System hat's in Doom 2016 und auch in Doom Eternal gegeben. Und es war bis jetzt zumindest, soweit ich das beurteilen kann, um Welten besser gemacht. Um Welten. So, da können wir grappeln. Wie ist Grappeln gegangen? LT. Ah ja. Komm schon wieder da. Was ist mit dir? Ich wollt nix looten. Ja, was haben wir jetzt wieder Tolles gekriegt? Ja, wow, toll. Braucht keine alte Sau. Und ich hab das Gefühl, ich muss alle 5 Sekunden die Karten aufmachen, weil ich nicht weiß, wo's hingeht. Da soll ich jetzt umkommen, oder was? Ah ja. Okay. Ja, laufen wir einmal. Oh, das wollte man nicht. Ja, kann man eh so lang Wallrun, wie man will, oder was? Was? Was da? Was? Du? Oh! Lol. Was haben wir da? Erledigt ihn endlich. Kampfdroiden. Okay. Okay. Im Zweifelsfall immer in die Richtung. Wieso kann ich die eigentlich? Wurde auch Zeit. Nimm. Abgeblockt. Hör auf damit. Sie sehen nicht aus wie die Separatisten, an die ich mich erinnere. Du kannst mal überhaupt nix! Schluss mit dir! Wo ist Greez da bloß reingeraten? Okay, bissel mehr beim Kampfsystem, vielleicht noch bissel mehr konzentrieren. Dann, scheiße, wie hat man gleich wieder? Hat man nicht irgendwie Licht machen können oder so? Nein, das wollt man nicht. Hat man nicht irgendwie Licht machen können? Für was haben wir ein sogenanntes Lichtschwert dabei? Kruzifix. Was ist das? Scannen. Bringt das Scannen irgendwas? Zermalmter Prospektor. Okay. Kann man jetzt wahrscheinlich besser nachlesen. Dann. Ja, also ich weiß auch nicht. So ganz überzeugt bin ich noch nicht davon, gell? So richtig überzeugt bin ich noch nicht, Kinder. Vogel! Oh, da haben wieder irgendwie vier. Ja, wieso kann ich die nicht? Ich mag die zerschnipseln. Kann man da aufgraben? Ja, werden wir's rausfinden. Ja, kann man. Ist auch noch irgendwie ein bissel schlecht sichtbar, aber mir. Ah, nicht gut. Nicht gut. Was? Na! Den lass ich ausnahmsweise zählen. Ausnahmsweise. Ja, aber du. Oh, ich muss mich kleiner machen. Entschuldigung, Entschuldigung, ich bin zu groß. Jetzt passt's wieder. Seht euch diesen Ausblick an. Ist das ein riesiger Krater? Wow, ich habe es so schön. Die Klippe bewachen, Einheimische erledigen und die Gegend genießen. An mir kommt niemand vorbei. Jedenfalls nicht ohne ein Einschussloch. Ob ich für meine überragende Arbeit wohl befördert werde? Dann lasse ich andere Droiden die Klippe bewachen. Oh, aber dann kann ich die Gegend nicht mehr genießen. Das ist schon ein Dilemma. Wie wär's denn, wenn's de Fotzen hältst, du Trottel? Dilemma gelöst. Easy. So, balancieren müssen wir in dem Leben nimmer. Haben wir da. Nein, was werden nie alles übersehen? Ich hab absolut keinen Dunst vom Himmel. Oh ja, Hackerman! BD-1! Bibidi bip, bup, bup! Bibidi, bibidi, bip. Gute Arbeit. Das wird etwas Zeit sparen. Was gibt's da oben? Schauen wir nach, gibt's da was da oben? Ja, schaut's mir nicht an, als dass da weitergeht, da gibt's wieder irgendeinen Collectible-Dreck. Richtung umkehren? Nix Richtung umkehren. Jetzt da rein? Weiß ich nicht, wir fahren mal durch. Du, wir fahren mal durch. Wir machen direkt weiter. Okay, nix. Also, waren wir da schon. Moment einmal, das war eine Abkürzung. Entschuldigung, mein Fehler. Müssen wir dann hin? Doch, da auf. Oder da auf. Ah, schauen wir da mal rein. Schauen wir mal da rein, was ist da? Da waren wir auch schon! Mein Gott, komm ich jetzt wahrscheinlich nimmer auf die Schnur da oben auf, oder? Mein Kruzifix, klang ich jetzt schon wieder bis in die Haut rein! Meine Güte, kann man nicht einfach ein gutes Schlauchlevel-Spiel machen? Nein! Ich rast aus, wenn schon wieder alles gleich ausschaut! Scheiß Behinderung! Da, Kaktus, stirb! Pillemann, Arschloch! Ich rast aus, ich rast aus, ich brauch kein Licht, der BD-1 macht schon eins, da. Mach Vollsprint, komm, gib ihm. Dem soll zwar nix gewinnen. Ah, ist nix gewinnen. Nein, nein, da ist nix gewinnen. Tu dich nicht an weh. Da ist nix gewinnen, da ist auch nix gewinnen, da ist nix. Müssen wir noch mal, da ist nix passiert. Ha? Ich hab nichts gesehen. Gehen wir jetzt einfach denselben Weg nochmal, was weiß nie. So, geh um. Stopp. Nein, nicht. Nein, nicht. Hopp, hopp, hopp. Okay. So. Sie und alle anderen Beteiligten haben nichts gesehen. Wir gehen jetzt da um. Ist mir wurscht, wir schauen mal nach, was da ist. Ja, da hinten am Bese, ich hab's genau gesehen, da gehen wir hin. Da gehen wir hin, da kenn ich nix, spring auf. Ah, wunderschön. Wunderschön. Da gehn mer hin. Immer da, wo die Besen sin. Oh, was is das? Was is das? Das is a Bär. A Nashornbär. Der Schweinebär-Mann. Wo liegt noch der Raketenwerfer? Oh! Lass das Viech in Ruh! Hey, du Arschloch! Ah, geh mir her. Neuer Tag und wieder ein Droide begraben. Und wir kommen jetzt da um. Guter alter Wallrun. Weiß ich, armes Klappergestell. Oder du. Oh ja, super gut. Neue Bedrohung verortet. Eliminierung läuft. Angriff! Angriff! Schwalbenmodus. Ich bin beschäftigt. Ich verpasse ein paar. Nicht heute. Sonst noch was? Was? Schneid dir deine Bratzen ab, ja? Mir sehen, wie du deinen Ständer loskriegst, du Trottel. Droiden neue Meister haben. Okay, es war nicht sehr sauber gespielt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich muss aber auch sagen, das hab ich letztes Mal schon festgestellt, dass das Kampfsystem einfach so, es ist so ein wilder Durcheinander einfach. So ein, keine Ahnung. Weiß es auch nicht. Muss man sich wahrscheinlich dran gewohnen. Aber wenn ich so ein Spiel mach, dann muss ich mich leider Gottes mit Elden Ring messen. Und ich ahne Fürchterliches da unten. Senken. Nichts wie weg hier. Was ist das? Das klingt nicht gut. Bitte. Okay, die explodieren also. Das muss ich, aber warte mal, das müssen wir da aufdiven, hä? Müssen wir das da aufdiven? Damit machen wir so und dann so. Das ist easy. Das ist echt viel Teer. Das ist echt viel Teer. Sei vorsichtig. Da sollte man mal reischießen. Nur damit nichts passiert. Bist du ein Guter oder bist du ein Böser? Ich schneid dich mal in der Mitte auseinander. Ah, doch nicht. Ein aufgelaufenes Schiff? Was du nicht sagst. Was ist da los? Wünschte, wir könnten helfen. Was wünschst du, wir könnten helfen? Sind wir mit Weltpolizei schon wieder? Gibst du mir Ruhe, was ist da? Gibt's da wieder irgendwas zu entdecken? Ich hab doch keine Ahnung. Ah, da ist wieder so ein komisches grünes Ding. Ich glaub, das macht mal über Abkürzungen frei. Kann das sein? Denke schon, hä? Was ist da? Kann ich jetzt da oben luren und dann. Da waren wir schon. Ja gut, gehen wir mal weiter. Was ist das da? Was kann man da machen? Das ist rot, vielleicht soll ich da nicht aufspringen, keine Ahnung. Wieso ist es jetzt nimmer rot? Ich verstehe nicht. Ah, ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Okay. I don't give a shit. Da komm ich wahrscheinlich nicht um. Naja, gehen wir mal da weiter. Schauen wir mal, was da los ist. Ich mein, erster Eindruck, auch Grafik ist brutal gut, um Gottes Willen. Also, da brauchen wir nicht schmatzen. Aber im Leveldesign bin ich noch nicht so warm, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah. Ich habe den kurzen Bart gefunden. Der Schicks schreibt, da heißt, rot heißt, du hast die Macht für die Fähigkeiten. Okay, also es ist so Metroidvania-mäßig. Wir lernen mal im Laufe der Zeit Dinge und dann kann man den wahrscheinlich außerheben oder irgend sowas, oder? Wahrscheinlich. Später irgendwann mal. Ja, nobody gives a shit. Und meine Belohnung ist dann ein langer Bart wahrscheinlich. Ja, danke schön. Oh, was haben wir da? Was war mit RS da drucke? Ah ja. Ja, cool ausschauen tut's schon. Also, tu dich mal nicht an, da brauchen wir nicht schmatzen. Natürlich schaut das cool aus. Coole Umgebung, cool gemacht. Aber ich tu mich irgendwie echt schwer zum sehen, wo gehen wir. Wo gehen? Ziel gesichtet. Ah, im Maul. Halt's mal im Maul. Kann ich Baum abschneiden? Ach so. Den Baum kann ich wieder nicht zusammenschneiden. Zuschneiden kann ich ihn, abschneiden kann ich ihn nicht. Na gut, dann halt nicht. Da gehen wir weiter. Oh, da ist der dicke Schweinebärmann! Der Schweinebärmann! Nein, nicht, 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 nicht! Ich hab da nichts da, ich helf dir. Hä? Das ist ein netter, ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an, Feind. Was ist da? Du siehst es auch nicht. Was ist da? Aber du bist ein Droide und musst es nicht. Kann man eigentlich jemanden executen? Also wenn ich so draufspring und schlägern anfang, dass er dann instant hie ist oder so? Er hat das Zeug zum Anführer. Schaden gesichtet. Schaden in Ja, so rüber. Das muss besser werden. Schleich nicht zurück. So, hat's dich schon. Was ist mit dir? Da, blocken. Oh, kann man nicht blocken. Dann halt so. Flawless. Flawless. Kann ma eigentlich schießen? Ich darf so gern schießen. Echo wahrnehmen. Ich seh da nur Pro-Gaming. Fasti, das is alles, was ich lesen will. Okay. So, jetzt gehn ma mal zu dem Schweinebär-Typen da oben. Wo, den kann ma mit Sicherheit killen. Was is da? Na, okay, das führt bloß zu Depf. Na? Haben ma halt quasi schon drei Depf. Oh, da scheint es mir aber auch nicht weiter zu gehen. Ja, gut. Ist doch linearer, als ich das dachte. Aber weiter. Schöner Doppelsprung, wunderbar. Was ich gleich mal anmerken muss, d'Hoor schauen nicht so cool aus. Da sin meine Hoor halt schöner. Sag's, wie's is, meine Hoor sin halt schöner wie die. Abmeditieren. Verlassener Damm. Oh, mir haben einen Skillpunkt gekriegt, gell? Ja gut, dann werden wir da gleich mal in Fähigkeiten investieren. Ich bin, ja, Doppellichtschwert, the way it is. Doppelorbit. Drücke Y erneut, um einen zweiten Lichtschwertwurf im Kreis um Cal durchzuführen. Ich hab nicht mehr gewusst, dass wir überhaupt den ersten schon haben. Halte LB und drücke X, um vorzustoßen. Hey, glaubst, ich kann mir in meiner ungefähr 32-jährigen Zockerkarriere mal merken, was LB und LT is? Nein, in dem Leben nimmer. Ja, nehmen wir das, nehmen wir das, das bauen wir aus. Hau rein, hau rein. Als darf das irgendjemand brauchen. Das ist ein Wahnsinn mit dir. Na, Y, halten wir nochmal Y und machen dann zwei, das ist gut. Das ist gut, das können wir brauchen. Hau rein. Hau rein. Das passt ja. Benutze Schnellreise. Na, zu was denn? Wir müssen nur hier durchkommen. Rhys wird überrascht sein, uns zu sehen, was? Da müssen wir, was ist denn eigentlich mit dem Riesenschildkröten-Giraffenviech da? Keine Ahnung. Haben wir da einigermaßen richtig? Links geht's auch noch weiter. Na, links, ich mag jetzt mal nachschauen, was so an Belohnungen gibt, wenn ich da jetzt den linken Weg geh. Die Frage ist, da bricht doch wieder alles zusammen, ich riech's doch bis daher is. Okay. Passt schon. Ja, gehen wir gleich mal da weiter. Um den Fetten kümmern wir uns gleich. Jetzt nicht runter, um den Fetten kümmern wir uns gleich. Was haben wir da? Interagieren. Das sind also die Sachen, die wir dann finden, oder wie? Was ist das? Skillpunkte? Weil dann rentiert sie sich. Gesundheit. Aha, mag. Oh. Dann rentiert es sich sehr wohl. Okay, so, was haben wir jetzt mit dem Fettsack da? Oh Gott. Wie bös ist der Fettsack? First try oder nicht? Oder geht's da noch weiter? Geht's da drin noch weiter? Ah, ein bissel rein so. Ja gut, dann hauen wir den Fettsack zusammen. Hey, Fettsack! Wow, super Kameraführung, dankeschön. So, was tun wir jetzt mit. Wow! Au, au! Nicht zu spaßen. Hab jetzt mehr erwartet als ein Dropkick und wildes Umeinander-hauen. Kniddelwurzler, merci für den Zwickel, Arni, merci für den Euro. Tobi, Kloimize, Andi, Flo und wen ich bis dahin sonst noch übersehen hab, merci. Übrigens auch Dankeschön am Anfang an alle, die ich vielleicht dann nicht so erwähnt hab, wie es. Ja, das hätte die Glaubwürdigkeit zum Start des Streams leicht untergraben. Hashtag First Try up und easy. Slash Dance. Motherfucker, ab in den Chat, wenn ihr mitmacht, ist raus. Ein bissel umeinander-hauen gelangt. Und das ist der Teil, der mir ein bissel, ja, nicht in, oh, dem hätt ich Sachen aufschmeißen können, hä? Okay. Das ist der Teil, der mir ein bissel enttäuscht. Ja, das letzte Spiel dieser Art war einfach Elden Ring. Und da, wenn du blind umeinander haust, bist schneller hin, wie du schauen kannst. Ihr wisst es, ihr habt es zugeschaut teilweise. So, jetzt werden wir da mal ausruhen. Dann respawnen übrigens die Gegner rundrum, dann müssen wir da hinten wieder, die werden schon nicht angreifen, die werden schon weit genug weg sein. Gut, gehen wir weiter. Aber ansonsten, die Welt gefällt mir gut. Das Weltdesign kann ich noch nicht recht viel dazu sagen. Wir werden sehen. Man, natürlich bin ich Star Wars Fan. Schauen wir mal, was passiert. Die Steuerung muss woanders sein. Ja, super. Irgendwas piepst da schon wieder. So nicht, mein Freund. Bis in See kinnt, geschleudert und auseinandergeschnipselt. I'm a simple man, I see a Kisten, I loot. Was soll ich machen? Kriegen wir sowieso bloß, ja, helle Metalle, dei fette Mamm is a helles Metall. Wo is das Grüne? Kann das Grüne was? Aber nein, ja, okay, da kann man. Oh. Feuerananas. Was kann das? Was is a Feuerananas? Was is a Feuerananas? Ich mein, dafür hat's Schwierigkeitsgrade bei höheren kriegst du aufs Maul. So, kann ich das sofort und jetzt testen, Herr Aldi? Wird's dann einfach taktischer zum Spielen? Oder wären Gegner einfach nur, ich hab jetzt 4000 Leben und wenn ich di oamol triff, bist du tot? Weil das is kein Schwierigkeitsgrad, das is einfach bloß behindert. Und jeder, der was anderes sagt, is a komplett Ahnungsloser. Oh, da war der gelbe Kantenmaler war am Start. Das is gut für uns. So, da is a Ananas! Bringt uns auch nix. Okay. Was haben wir da? Zweitens, es ist B leider, ja, wer hätte das gedacht? Das ist scheiße, dann mach ich's mir unnötig schwer, indem das Gegner einfach fünfmal so viel aushalten. Beeil dich, Kumpel. Super Schwierigkeitsgrad. Geil. Richtig gutes Zeug. Nein, es ist mehr Parieren als Ausweichen, was du halt grad machst. Wo kann ich das umstellen? Mag ich sehen. Mag ich sehen? Kann man das überhaupt unterm Spiel umstellen? Paradefenster. Es wird dann mehr, okay. Eingehender, ja, und es wird einfach nur eingehender Schaden und Gegner werden aggressiver. Wow, super. Na, na, da quälen wir uns nicht unnötig. Das war mir klar, dass das so laufen wird. So, was haben wir da? Scannen wir da hin. Oh, da müssen wir wieder Bomben reinschicken, hab ich schon gesehen. Die alten Dämme halten kaum noch zusammen. Ja, ja, die Dämme, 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 dei Mamm is a Damm. Dei Mamm an meim Damm. Probieren wir mal Folgendes. Oh, grüß Gott beieinander. Was haben wir da? Hab schon verstanden. Und da mal. Bitte lass mich gehen. Wir schürfen nie wieder in der Schlucht. Was ist da? Ich muss ja beim helfen, hab ich schon gesehen. Muss ich hin? Was? Das war aber nicht nett. Gib Meldung. Wieder einer erledigt. Oh. Halte dagegen! Wow. Schwierigkeitsgrad 9000. Haben da noch mehr Gegner, die ich wieder nicht sehe? Ich weiß es nicht. Das Blockfenster wird halt weniger und so Zeig. Nein, es wird einfach nur das Blockfenster weniger und sonst nix. Und der Gegner wird aggressiver und es gibt mehr Schaden. Genau wie ich's gesagt hab. Pass auf! Wie? Was ist das? Oh shit. Ja, das hab ich übersehen. Das hab ich übersehen. Sehen wir uns das mal an. Das war eine Rollmine. Aber gut, halten wir mal unser Maul. Vielleicht wird's ja im späteren Spiel. Oh, da haben wir was. Im späteren. Ah, das ist schon wieder so ein Ding. Geh weg! Ich schieb dir einfach davor, du Arschloch. Du! Ich bin nur ein Eindringling. Knallt ihn ab. Ich möcht doch einen Loot und nicht so. Ich muss nochmal schnell rekonstruieren. Moment. Moment, ich probier's. Okay, halt doch dei Maul. Leck, ey. Oh, was ist das? Neuer Gegner? Kannst du was? Was mit dir? Okay, du kannst nicht. Du kannst genauso wenig wie der Rest. Oh, mit der Nacht hinten neu. Dann machen wir so. Dann machen wir so. Ein Kommandodroide. Die hab ich nicht vermisst. Kommandodroide, dei Mutter is a Kommando. Hashtag Bonk! Ab in den Chat, wenn ihr mitmacht, is raus! Ein bissel finster is. Oder täusch ich mich? Ich werd doch nicht den ganzen Tag so umeinander laufen müssen, oder? Hoppala. Oh, da geht's ins Loch. Achtung, I'm a simple man, da geht's ins Loch, ich geh ins Loch. Was ist da? Is da was? Is da was? Ja, das war klar. Das dürfte nicht perforieren. Das war gar nichts. Stirbt, du Sau! Da is Loot. Nimm mal. Oh, was muss der BD? Ah, hey, Hackerman! Was hammer dann gekriegt, Tolles? Immer präzise. Wow. Ah, Moment einmal. Na, Moment, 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 taktisch. Bringt das irgendwas? Halt ich mehr aus, Rüstung oder sonst irgendwas? Nö. Aber net viel. Ja, okay. Ja, Collectibles sin schon ganz nett, aber für mich interessiert sowas eigentlich relativ wenig. Da muss ich, was is jetzt da oben? Ah, da hat Ketten wieder den allgemeinen Physikschlaganfall, was auch sonst. Was hammer jetzt da? Was hast du gefunden? Hack das Ding. Du willst draufdrücken, stimmt's? Und dann. Die Dinger haben's in sich. Oh, da is schon wieder. Okay, geh weg. Suchen wir einen Weg raus aus dieser Teergrube. Ja, wie viel kemmen dann da noch? Was is mit dir? Geh weg! Kemmen da jetzt unendlich viel außer, oder? Ah, Moment einmal, jetzt kemmen die Rollmine da. Okay, hab schon verstanden. Hey, Rollmine! Rollkommando! Komm mal mit jetzt da. Ja, kommst du? Kommst du, Bruder? Kommen Sie hier. Gehst du da. Wunderschön. Könnte nützlich sein. Und jetzt brauchen wir eine Rollbombe, brauchen wir da, oder wie? Kommt Fotti so weit mit? Das is meilenweit entfernt. Kommen Sie mal mit. Kommen Sie mal mit hier. Fahrt mir die unendlich lang nach, oder was is mit der? Ich werd's ja net unendlich lang halten können, oder? Was is mit dir? Kommst du? Ja, Bruder, komm. Brudi, Brudi. Kommen Sie. Ja. Klang ich schon wieder! Da am Eck hängen bleibt. Nichts sagen. Halt, ich hab noch Hinweis von BD. Ja, ich weiß, was ich wahrscheinlich tun muss. Hab net gewusst, dass die da meilenweit mitfahrt. Okay, bye! Wie weit kann ich das Ding schleudern? Bin Pro-Schleiderer, ich kann unendlich weit schleudern. Da gehen wir her. Das is gut für uns. So, jetzt kommst du mit rauf. Ja, is gut beisammen und los geht's. Ah, schau her. Hammer schon. Das sollte reichen. Und jetzt müssen wir ins dreckige Loch rein. In Bewegung bleiben, gleich sind wir da. Ach so, ins dreckige Loch rein. Ja, also, wenn das so is. Kann ich in dem scheiß Teer schwimmen oder da sauf ich dreckert? Wahrscheinlich da sauf ich dreckert, hä? Da sauf ich da dreckert, kann ich die Sachen herstellen? Warte mal. Ah, das wird nix, oder? Da geh ich wieder dreckert unter! Das is halt, was soll denn das wieder? Jetzt, wenn ich das ausprobier, woher soll ich, ich spring jetzt da mal rein und schau, was passiert. Das ist wirklich nicht angenehm. Oh. Oh, man geht, es ist quasi wie Treibsand. Ich verstehe. Okay, es ist quasi wie Treibsand. Hab schon verstanden. Boah, leck, was mit ihm? Er schaut wütend aus. Piep, piep, pup, pup. Oh. BD? Schaut ein bissel aus wie ein Riesenschneck. Was tut er? B1! Alles okay? Oder? Oh nein, nicht! Mit dem Baum! Nein! Fang noch an! Er ist einfach der Coolste. Hab ich nicht gesagt, du sollst aufpassen, wen du scannst? Komm her. Ich hätte dich in diesem Rattannest lassen sollen. Arschrakete regelt. BD-1 is einfach der Coolste. Aus, fertig, einmal, da kann's Spiel noch so schlecht sein. Um Gottes Willen. Also, ich find das Spiel nicht schlecht, aber es hat ein paar Macken und das merkt man. Sehr deutlich sogar. Und wahrscheinlich auch sehr früh. Das is auch wieder irgend so was, wo ich später erst irgendwas Spezielles kann, damit wir weiterkommen. Das schaut auch so markant aus, das muss doch was können. Feuerananas. Samenkapsel. Was soll ich mit Feuerananas? Samen können in einem Garten angepflanzt werden, wenn du einen. Ja toll. Wenn du einen was? Was? Um diesen Schatz zu entdecken und herauszufinden, wie. Ach, leck mir am Arsch mit deinem Collectible-Dreck. Da, ich seh einen Schalter, ich stell mich drauf. Bzzzt. Bzzzt. Oh, wer bist denn du? Du Wichser! Du Wichser! Scanner Schäden. Glaub ich's aber net. Stimm zu mir, BD. Ja, da werd ma das Gegnerverhalten ein wenig studieren müssen, damit ma weiß, was die so kennen. Is jetzt natürlich aa net so. Du bist also ein Jedi, hä? Ihr scheiß Droiden habt noch nie was gehört. Was? Hör auf! Was haben sie dir denn getan? Und sie befreien. Ich werfe das in mir lieber. Hat ihn jemand? Hilf mir! Hier! Ja, okay. Okay, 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 okay. Nein, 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 nein. Dieses Mal nicht, mein Freund. Eben, schieß nochmal. Ah, die kommen wahrscheinlich aa zurück. Die Raketen kann ma doch mit Sicherheit aa fangen und zurückhauen, oder net? So, was haben wir da jetzt wieder oben? Was ist mit dir? Er da. Mistviech, schneid ich gleich auseinander, haben wir gleich fertig. Fähigkeitenpunkt erhalten. Easy. So, das Ding muss jetzt irgendwo anders hin. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Auf alle Fälle irgendwie nach oben anscheinend. Da scheint mir ein gelbes Tor. Was ist da? Mizi! Ist da Mizi? Ist das ein Mizi? Ich weiß nicht. Frage ist, wo wir hin müssen. Da rauf, dann die Wänd da um, dann Seilbahn fahren oder was weiß ich, Alter. Da kann man da rumkrabbeln. Keine Ahnung. Warte mal. Was mit diesen hier? Ah, andere Taste, Entschuldigung. Ah, gehen wir mal da hin, nochmal. Komm ich nicht rauf, glaub ich, hä? Komm ich nicht rauf? Okay, probieren wir's mal. Nö. Das war's nicht. Da rauf reisen. Da ist ein Wind zum Auf. Ah ja, hab schon verstanden. Hab schon! Jetzt sehen wir nicht runter. Da gehst her. Ja, komm, komm mit da gescheit her. Komm. Komm. Und fort damit. Fort damit. Ja, wobei das, glaub ich, auch nicht ganz richtig ist. So. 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 Aber wenn nur Scheißdreck drin ist, looten wir mal rein ins Drecksviech. Oberlandler, merci dir. Die hab ich übersehen und wahrscheinlich noch jemanden, noch mehr ein Oberlandler. Jetzt noch einen kleinen, was, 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 was? Moment, ich hab gar nicht aufpassen können. So, jetzt pass auf. Jetzt müssen wir da irgendwie aufhören. Frage ist, wie? Halt, stopp, da ist irgendwas, was man anfangen kann. Kannst du. Wo ist Schirm? Ah, das Schirm. Nö. Ja, da waren wir schon. Bin grad im Kreis gelaufen, das hab ich schon verstanden. Da oben muss ich irgendwas tun können, oder nicht? Denke schon. Los geht's. Vielleicht einmal nach rechts schauen sollen. Wunderschön. Schneiden. Und jetzt kann man's nach rechts posten. Nehme ich an. Wir werden sehen. Wir werden das ergründen. LT. Ah. Kann ich schwingen? Schwing dein Ding nach Dingelfing. Ich bin der Krokodok. Ihr seid weit weg von Bogano. Boglinge? Ob ich das auch kann, BD? Okay. Ah, ziehen wir uns vor, immer so. Okay, hab's verstanden. Schwierigkeitsstufe 10.000. Einfach nur X-Button smashen. Smash den X-Button, ne! Was haben wir da? Oh! Feuerbomb! Herr Walter, merci für den Resub. Jetzt, geil, jetzt kommen die alten, ausrangierten Clone Wars Droiden daher. Es spielt ja zeitlich, Achtung, zeitlich spielt's zwischen Episode 4 und, oder? Na halt, stopp, zwischen Episode. Wann spielt das Spiel? Wann spielt das Spiel? Weiß ich nicht. Zwischen Episode 3 und 4, oder? Zwischen die Prequels und Sequels. Also die ersten Filme halt, sagen wir's so. Wenn mich nicht alles täuschen tut. So, Halt, stopp, mir haben en Fähigkeitenpunkt. Erst mal ausruhen. Dann, Fähigkeiten. Was kann unser Doppellichtschwert noch so? Oder gehen wir mal ein bissel auf Überleben. Gehen wir auf Überleben. Schauen wir, was das so kann. Was kann das? Reduziert die Zeit, die nötig ist, um Cal mit einem Stim von BD1 zu heilen. Das kann man immer brauchen. Hau rein! Hau rein, komm rüber! Geht schnell. Passt schon. Der Luke ist da jetzt grad 10 Jahre alt. Da gibt's eigentlich noch gar keinen Film, der, ich mein, die Obi-Wan-Serie befasst sich ein bissel damit. In dem Zeitraum, aber nicht viel. Südliches Gebiet. Kein schlechter Tapetenwechsel. Holy shit, Reese müsste hier irgendwo wohnen. Okay, es ist ein großes Gebiet. Kannst du, oh, ruckel, ruckel und studieren. Sieh dir das an. Netter Ausblick, oder? Zwischen 3 und Rogue One. Ja, das kannst du noch etwas genauer. Ist dein Schiff in der Baggerschlucht abgestürzt? Ja, wir hatten ein paar technische Probleme. Wer ist denn das jetzt? Und die Bedlam Raider schon getroffen? Direkt nach der Landung griffen sie an. Schön, dass es dir gut geht. Was hat euch hierher verschlagen? Einen alten Freund besuchen. Greez Dritus? Greez? Na klar kenn ich den. Mir gehört der Stall im Dorf. Ich bin übrigens Mosey. Ich bin Cal. Das ist BD-1. Ich bin Birgerin. Du bist ja ein süßer Droide. Schön, das muss man auch unbedingt erwähnen, dass er ein süßer Droide ist, nicht, dass man's nicht versteht. Schau, ab hier ist der Weg frei. Es sollte keinen Ärger geben. Außer du suchst danach. Ach, und wenn du da bist, grüßt Oma Dendra. Sie steht nicht so auf Reisende. Ah, versteh schon. Danke für den Tipp, Mosey. Private Legend! Merci für die Mitgliedschaft. Falls ich heute übrigens neue Mitgliedschaften übersehen hab, tut mir leid. An alle Mitgliedschaften, jetzt hab ich für immer da Lippenstift dran. Hab ich! Ich trau mich nicht so reinitüdeln, weil sonst ist der Lippenstift dran. Drücke M, um die Karte zu öffnen und dein Einsatzziel zu überprüfen. Wo müssen wir hin? Naja, so weit haben wir gar nicht mehr weg. Haben wir schon ein paar Meter gemacht, während der Zeit nicht runter. Da gehen wir hin. Kann ich das von da wieder erspähen, oder wie ist das? Ja, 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 Moment, Moment. Let's have a look. Was haben wir da? Da müssen wir hin, oder was? Markieren. Wieder mal markieren. Pin setzen. Pin platzieren. Alter, ich mag einen Pin platzieren. Jetzt soll ich den Pin platzieren. Ja, wie genau? Mein Gott, die scheiß Controller-Aimerei! Dann schieb dir deinen Pin in den Arsch. Los geht's. Wo gehen wir? Keine Ahnung. Okay, merci dir. Kurz nach der dritten. Ja, also zwischen Episode 3 und Rogue One. Ich hab's mittlerweile schon verstanden. So, was haben wir da? Was kann man da? Ich hatte nicht erwartet, dich so schnell wiederzusehen. Ich wollte mir mal den Stall ansehen. Das hier ist er nicht. Ich kümmere mich hier nur um Brutus. Er ist ein Neko. Der Stall ist unten im Ort. Wenn du ein Tier gesattelt haben willst, komm vorbei. Das werde ich mir merken, Mosey. Danke. Oh. Das heißt, es gibt Mounts. Achtung, 5 Noob-Sekunden. Was sind Mounts? Mounts sind Reittiere. Was ist das für ein Viech? Das bring ich um. Himmel, Vater, wer soll sich da auskennen? Okay, gradaus, rechts oben ist ein gelbes Dierl, da schauen wir rein. So, irgendwie da auf, ja. Ah! Mistviech! Schleiche dich! Schleiche dich! Stirb, du Sau! Ja, das war's nicht. Andere Richtung. Andere Richtung. So, da jetzt irgendwie auf wahrscheinlich. Jawohl. Eine Sprungeinlage. Schauen wir mal, was da so gibt. Gibt's da was? Was haben wir da? Wieder was zum Interagieren, was auch immer. Ein seltenes Mineral, nehme ich an. Oh, seltene Mineralien. Was kann man da damit tun? Weiß ich nicht. Wunderschön. Warte mal. Ja. Da umeinander laufen. Muss ich da durchprügeln. Ich hab keine Ahnung, wo wir sind. Ist das wieder was Gefährliches? Überall liegt irgendein Scheißdreck umeinander. Einmal. Irgendwie muss man da umkommen, aber wie? Ah. Einmal. Okay. Boah, ich fühl mich ein bissel lost, muss ich sagen. Ich weiß net, wie das war bei Elden Ring einfach irgendwie anders, da hab ich gewusst, ich bin da, weiß net, wo ich hin muss, mach einfach. Da hab ich aber irgendwie die Erwartung, ey, da is das Technodrom von die Turtles. Dass ich zumindest en groben Leitfaden krieg. Und den krieg ich aa, aber er fühlt sich net an wie einer. Was is denn das jetzt wieder gewesen? Ich weiß es net. Tut denn da so übel? Ja, weil's halt auf dem ersten so aufbaut und den hast halt nimmer so im Kopf. Es hat bis jetzt beim ersten überhaupt nix zum tun. Was redst denn du für en Kaas? Das war bei hinten und vorn kein so a Open World, wie's jetzt da der Fall is. Oder ich mein ein anderes Spiel. Sieh dir den kleinen Kerl an. Stell dir vor, dir würde etwas, das so flauschig ist, Angst machen. Flauschig! Flauschig is gut für uns. So, was haben wir da? Halt, da hat's doch net so viel Scheißdreck zum Einsammeln gegeben. Ich weiß auch net, wie ich's beschreiben soll. Wie gesagt, in Elden Ring weiß ich. Punkt, okay. Und das is auch so was, das seh ich vorher net, dass ich Ziele hab, wo ich sag, okay, das rentiert sich, das is bloß irgendein optischer Scheiß. Und ich hab halt keinen Bock auf diese Collectible-Scheiße. Das find ich, hat in einem so einem, das war so ein gutes Story-Spiel. Und sie wollten halt anscheinend wieder nicht. Sie wollten nicht. Da wollten wir's lieber wieder fertig machen innerhalb von 2 Jahren. Wo haben wir jetzt da gewesen? Und es schaut alles gleich aus. Bei Elden Ring hab ich irgendwie das Verständnis gehabt, da war ich schon. Und da is irgendwo ein roter Vogel. Vogel! Vogel! Nochmal. Da is doch ein Vogel irgendwo. Wo is der Vogel? Steckt sich da in die Steine drin oder was is mit dem? Was is da? Der Peaks-Druide? Ah, da unten gibt's Schlägerei. Ja, schlägert man. Schlägert man. Bissel schlägern. Gibt's eigentlich Fallschaden? Ich hab doch keine Ahnung mehr. So, was tun wir jetzt da damit? Kann man da einen herziehen? Das jetzt du einmal einen her. Nee, wieder mal nicht. Ja, tu mir das her. Okay, ganz schlecht, ganz schlecht, ganz. Ja, Kamera, super Kameraführung, danke schön. Du brauchst jede Hilfe, die du kriegen kannst. So. Schießt du mal her jetzt da. Deine Entschlossenheit gefällt mir. Ach, ja. Habe Schaden erlitten. Ein Showdown, ich liebe es. Wo bist denn du? Oh yeah. Okay. Gmadi wie's, passt schon so. So, was haben wir da? Schneiden. Kriegen wir noch eine Abkürzung? Ja, ich sag das, wie's is. Wir gehen mal straight Richtung Ziel. Die Frage is, wo is das Ziel? Es gibt halt da 1000 Sachen zum Suchen, gell? Hinter uns, gelbe Tür, da gehen wir jetzt rein und was is das wieder? Was is, schießt jetzt da wieder auf mich? Von irgendwo am Arsch der Welt! Okay, komm, Alter, was? Oh! Hey, Block, aber sag's gar net. Wieso kommen die jetzt da daher? Weiß jetzt auch net. Na, Spei? Da nicht. Gehen wir da um? Tatsächlich, da unten wuseln auch wieder ein paar umeinander. Sind bloß irgendwelche peinlichen Affen. Mal mit dem Ding, kann man da irgendwas tun damit? Nö. Ich flipp aus mit der Controller-Steuerung. Flipp aus. Alter, was is? So, was kann ich jetzt da tun damit? Oh, nochmal weiter. Ah, schauen wir mal weiter da. Da wollten wir auf irgendwie. Da auf, da kann man natürlich nicht auf die Wolken, is ja klar. Totaler Schmarrn. Schauen wir nochmal auf Karten. Da vor mir muss ein Loch sein. Wo is da ein Loch? Ich sehe kein Loch. Loch wo? Loch Modan. Das war also ein Loch. Hä? Da war doch, das hat doch gerade jeder gesehen, dass da eine gelbe Tür war. Das EA! EA! Is das a Tür? Excuse me, ladies and gentlemen. Is this a door? Weiß ich nicht. Na gut. Jetzt nochmal weiter. Schauen wir, was da so los ist. Was hammer da? Möcht eher dabei sei, dass das komische Echsenviech dene Sachen da widersteht. Ich spring jetzt einfach. Sammer mir net voll der krasse Jedi? Und dann brechen mer uns das Gnack, wenn mer 5 Meter oben springen, oder wo? Wisst ihr eigentlich, was sich letzte Woch der Vader-Sepp während seiner Übung wirklich angeschaut hat? Wisst ihr das eigentlich? Er hat net fürs Lebenshilfe-Festel geübt, sondern... Da klemmt dir aber schön was dazwischen. Hilf mir, Obi-Wan Kenobi. Was ist das? Er hat dich was gefragt. Was ist das? Helft mir, Obi-Wan Kenobi. Ihr seid meine letzte Hoffnung. Er sagt, es ist nichts, Sir. Nur eine Funktionsstörung, alte Daten. Schenken Sie dem keine Beachtung. Wer ist sie? Ist noch mehr da von dieser Aufzeichnung? Sie ist wunderschön. Der Lucky hat's gespannt. Ich bin wunderschön. Und später hammer geschmust. So, da darf ich also net oben springen. Hab ich verstanden? Weiter geht's. Ja, mag nix anderes hören, ich bin wunderschön. Ich bin eine wunderschöne Prinzessin! So. Und jetzt kann ich da oben rutschen. Ah ja. Okay, da stirb ich also keinen dreckigen Tod. Ist okay. Was tun mer da damit? Das ist jetzt dann umeinander mit einem Scheiß da oben. Big booty bitches, I like big. Na, halt, stopp, da hinten war ein Meditationsspot. Das sind ja diese weißen Striche, da wo man mal im Prinzip zwischenspeichern kann, wenn's pressiert, bloß weiß ich net, ob man von da umkommt. Von da schaut's nach Wallrun aus. Gehen wir da mit Wallrun. Müssen wir da wieder, wie kommt man da auf? Kommt man da überhaupt auf? Da ist eine Liane, das seh ich. Also, warte mal. Die wundert mich, dass ich nicht tot bin. Schlagen wir's alle zusammen oder sterben wir? Ich suche. Ja, gib es. Stim-BD. Eröffne Feuer. Ich kriege dich. Wow, ich treffe ihn nicht mal. Gleichzeitig angreifen ist natürlich auch. Ich will nicht mehr patrouillieren. Du kannst nicht ewig ausweichen. Ich werde dich. Hier, eine Granate. Nehmen wir die Verfolgung auf. Du wirst mir meine Freiheit bescheren. Ich werde mich dir nicht ergeben. Ja, die Finisher sind schon ganz cool. Was hat jetzt eigentlich er für einen Schlaganfall gekriegt, dass er auf einmal heimgeht? Was ist mit ihm? Wagen es, sich mir zu nähern? Ich kriege dich. Wo denn jetzt das wieder? Verriegelt. Verriegelt. Okay. So, wie kommen wir da auf? Mit dem Ding muss man doch irgendwas machen, ich garantier's dir doch, aber die Frage ist, was? Muss ich da wieder auf und muss da umeinander hacken? Ist mir zu blöd. Sag ich dir was, ist mir zu blöd. Was ist das, eine Laterne? Was ist das? Bleib, was bist denn du? Bleib da! Was zur Hölle war denn das? Das war's, keine Sau. Okay, geradeaus schaut fast so aus, als darr's in die Richtung gehen, wo wir hin müssen. Jetzt kaas mich nicht lang um mit dem Scheiß da. Was ist das da? Sin die bes? Sin die bes? Gib her da. Lol. Wo ist das Space Gickerl? Space Gickerl! Boah, das Space Gickerl ist richtig krass. Oh yeah. Oh, Kopf abgeschnitten, passt. Oh, weiter geht's. Und da wieder Bese. Na, da kann man rummeditieren, das ist gut für uns. Was haben wir da? Bist du ein Guter, bist du ein Beser? Hey. Hey! Ich hab einen Vorschlag für dich. Du weißt überhaupt nicht, wer ich bin. Jetzt lass mich erstmal meditieren. Erstmal meditieren. So. Einmal bitte ausruhen und ich glaub, wir haben einen Skillpunkt. Sehe ich das richtig? Ausruhen. Fähigkeiten. Macht! Vielleicht sollte man da mal was hinein investieren. Die Frage ist, was? Telekinese, Verwirrung, Jedi-Konzentration. Was ist das? Einklang. Cals maximale Macht erhöht sich, ne? Da hab ich eigentlich noch keine Probleme gehabt. Verlängert die Dauer vom Verlangsamen, das drücke ich eher aus Versehen als absichtlich. Eher die Sachen da. Drücke LT und RT, um nahe Gruppen von Gegnern heranzuziehen. Na, was haben wir da? Verlängert die Zeit, in der Gegner andere Gegner angreifen, wenn sie... Na, was ist das alles für Kack? Halte RT, um Gegner mit Schub in einer wesentlich größeren Radius... Ah, das sind die Sachen, die ich haben will. Was ist das da? Zwillingsmagnet. Während du einen Gegner mit Magnet hältst, drücke Y, um ein weiteres Ziel heranzuziehen und zu halten. Das sind die Sachen, die ich haben mag. Das sind die guten Sachen. Das sind die guten Sachen. Haben wir noch einen Skillpunkt? Nein. Okay, ja, Rest. Rest interessiert keinen. Ausgeruht sind wir. Und jetzt schmatzen wir mal mit dir da. Was ist das? Ach, die scheiß Werkbank kannst du sonst wo hinschieben, die braucht kein Mensch. Was hast du für mich? Bist du an der Chance deines Lebens interessiert? Möglich. Vielleicht. Lass hören. Ein paar Typen sind in die Mine da drüben gegangen. Seitdem hat niemand mehr was von ihnen gehört. Oh, ich hab einen Topf vergessen, das stimmt. Das stimmt, kleiner Droide. Stimmt tatsächlich. Die Sache hat das Zeug zur Tragödie. Wie fast alles auf Koboh. Ist okay. Prospektoren haben nach Priorit gesucht. Die Mine ist voll mit dem Zeug. Aber diese Leute zu retten, das ist natürlich das Wichtigste. Ich seh mir das mal an. Jetzt sind wir im Geschäft. Die Mine ist gleich da drüben. Kannst sie gar nicht verfehlen. Sin das Nebenquests, sehe ich das richtig? Finde den verschollenen Prospektor. Ding. Das da ist eine Nebenquest. Ah, okay. Genannt Gerücht. Das ist okay. Gerüchte nicht mehr verfolgen. Doch, die dürfen wir schon verfolgen. Wie kommen wir da rein? Weiß ich nicht. Werden wir rausfinden. Machen wir mal so ein Gerücht. Gibt's da mit Sicherheit Loot. Und ein paar Fähigkeitspunkte. Und dann schauen wir mal. Ja, ist ja in Ordnung, wenn's Nebenquests gibt, um Gottes Willen, das erwarte ich. Natürlich nicht so kryptisch wie in Elden Ring. Aber das Spiel wird sich noch ein paar Mal damit vergleichen lassen müssen. Kann ich da rutschen oder was ist da? Ah ja. Okay. Musik hat sich geändert. Wahrscheinlich voll die lästigen. Ah, andersrum. Oh, sei froh, dass du nicht riechen kannst, BD. Durchnässte Grotte. Ja, auf sowas hab ich schon immer Bock. So auf so kleine Mini-Dungeons, da wo man sich ein wenig durchwursteln muss. Da verlange ich noch nicht einmal, dass es Karten gibt. Aber das war. Ah! Mistviech, Kopf abgeschnitten. Aber ein wenig heller kann's sein. Was haben wir da? Hey, nicht schlecht. Prioritklumpen. Mich würd ja nur interessieren, für was man die braucht. Haben wir wieder irgendeine Karten? Tatsache. Aber die ist immer so weit weg, dass ich mich nicht auskenn. Okay, rechts über uns und dann ist das rote Ding zum Heimkommen wahrscheinlich. Rechts über uns und dieses Ding da, da kann man doch wieder irgendwas machen, oder nicht? Ah, von der anderen Seite dann. Ja gut, dann müssen wir da rein. Ja. Es ist so finster. Ich mag da nicht die ganze Zeit mit Block-Gehgeschwindigkeit durchwursteln. Hier ist einer, super. Einmal durch. Oh, nein, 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 da müssen wir wallrunnen, Entschuldigung. Ja. Da ist irgendjemand vorbeigerollt. Ich glaub, es war ein Critter. Mei Zoom halt nicht alle so weit raus, wenn ich vorher eh schon so weit reinzoom. Es wird schon einen Grund gehabt haben, Spiel. Na gut, da müssen wir. Nochmal. Was ist da los? Ja, ja. Ja, fast gar nicht nervig. Was ist das jetzt? Was soll die Scheiße? Okay. Was ist das? Echsige Echse. Execute. Execute die Echse. Wahrscheinlich hab ich schon wieder 5000 Sachen übersehen, aber I'm just following. Was ist denn mit dem da eigentlich? Der erinnert mich ein bissel an die komischen Crystal-Viecher in Dark Souls, denen du schnell genug nachlaufen musst. Und dann kriegst du was. Haben wir da nicht grad? Einmal. Ah, da hinten. Da hinten hätt's noch was gegeben. Da schauen wir schon hin. Für einen Jedi bist ganz schön blutrünstig. Das stimmt übrigens auch. Dass man mir da jetzt Viech umbringen soll, das glaub ich, ist jetzt nicht jedermanns Dingsbums. Echo wahrnehmen. Oh, lass mich nur kurz durchatmen. Es muss einen Ausgang geben. Irgendwo. Der ist schon länger hier. Gut, Dante, na, bist nicht. Kommen wir noch am Stream dazu. Jetzt kann ich ja doch ein bissel besser aufpassen auf. Was gefunden, Kumpel? Aufs Gameplay im Allgemeinen. Mein Gott, lass halt einmal den Zoom drin. Ich wir narrisch. Ja, und dann, es gibt halt bloß, ich druck Millisekunden auf LT oder RT. Plupp und bin da. Es ist halt, ich kotz mit so einem Scheiß. Es ist halt einfach, du merkst einfach, dass das Spiel nicht fertig ist. Und es ist halt so bitter. Der erste Teil war so gut. Der war so gut und kein Mensch will eine Steigerung von 5000. Wenn ich dann irgendeinen unfertigen Scheiß hergeschissen krieg, mein Gott. Mir han Depp schon wurscht, Alter. Ist da halt wieder irgendein Wallrun, den ich nicht seh, weil alles stockfinster ist, oder? Ich weiß es auch nicht. Warum kann ich da jetzt wieder nicht vaulten? Komm ich da überhaupt um? Warum kann ich jetzt nicht double jumpen? Was ist denn mit dir, Spiel? Man muss ja außen rundum, ah, geh, Kim! Ach. Was gibt's zum Skate? Lass mich. Die Kreaturen wurden durch Blaster getötet. Hab ich die eigentlich schon einmal getroffen? Na, es ist nicht zum Rage-Quitten. Aber es ärgert mich einfach, weil ich halt einfach, das ist wie mit den neuen Star Wars-Filmen. Ja, der Gscheitschmarz von irgendwelchen Vollidioten, ja, dann spiel's halt nicht. Ja, halt doch die Schnauze! Ich bin Star Wars-Fan. Ich liebe dieses Franchise. Ich hätt gern gute Filme, gute Serien und gute Spiele. Und was krieg ich? Bullshit-Filme, zumindest zum größten Teil. Halbwegs brauchbare Serien und ein nicht fertig gemachtes Spiel, das so gut sein hätte können. Wenn man sich Zeit lassen hätte und wenn's nicht bloß wieder ums Geld gegangen wär. So, wo sind wir? Alle 5 Sekunden muss ich in die scheiß Karten rein, weil ich mich nicht auskenn und alles gleich ausschaut. So, darf ich da jetzt umspringen, ja? Ohne dass ich runterfall. Wisst ihr, was ist denn das wieder? Oh, ein in den Schlitz. Und das ärgert mich einfach. Dann mach's Spiel nicht 80 Stunden lang, sondern halt bloß 20. Dafür fertig und mit Liebe aufpoliert einfach. Versteh ich nicht. Und dann wundern, warum so Spiele wie Stray Game of the Year Awards kriegen. Oder zumindest nominiert werden. Und EA hat ja zugegeben, dass sie das Spiel während Corona in 3 Jahren gemacht haben. Unmöglich! Und das merkst sofort, für das Spiel langt nur Spiele. Guter Fund, BD. Das Spiel ist besser wie der erste Teil, um Gottes Willen. Ne? Schmatz ich gar nicht weiter. Schmatz ich gar nicht weiter. Und ich hab noch keine 3 Stunden nicht gespielt. Oh, da gibt's eine Schlägerei da unten, das riech ich. Schauen wir mal, was er kann. Da, wo bist du? Jetzt, oh, oh. Oh, ich glaub, ich weiß, was das ist. Oh! Oh ja, Fanmanagement wurde betrieben. I see, I see. Oh, du bist fertig, ich seh schon, ja, du bist scheiße. Oh! Erster Boss, oh mein Gott. Oh no, hör mir zu. Nicht übertreiben, nicht übertreiben. Kann man was tun? Nein, kann man nicht. Was ist mit dir? Machst du sonst noch so? Na, ich mach jetzt mal so und mach mal so. Ah, der macht Damage. Okay, der Typ macht Damage. Ja, kann man dem überhaupt irgendwie ausweichen? Drauf was, Kumpel. Der hat doch wieder irgendein anderen Ding, oder? Das kann nicht, das stimmt doch was nicht. Oh, die Knochen. Okay, die Knochen leichten blau, hab schon gesehen. Respawn? Was? Was? Ich muss jetzt nochmal durch die Höhle durch? Ja, und grad macht's Klick, für was der scheiß Knoche is. Das mag ich jetzt noch schnell wissen. Wie spätestens. Sagt's mir das bald. So, was is das? Was is das? Was is mit dir? Kann ich da durch? Kann ich da damit? So, nochmal auf die, wenn ich jetzt in der Höhle wieder alles nochmal machen muss. Ui. Weiß nicht, wie ich's beschreiben soll. Ich fühl kein Story Drive. Ich fühl kein Open World. Ich fühle keinen Entdecker. Da herinnen fühle ich ein Entdeckerding, fühle ich so ein bissel. Da muss ich wirklich alles noch, is das dein Ernst, Spiel? Okay. Ach so, das muss ich nicht nochmal machen. Okay. Alles klar. Probieren wir jetzt nochmal. Ja, ich kann mir auch nicht vorstellen, dass da kein Checkpoint nicht ist. Da muss irgendwo, da springen wir jetzt nicht nochmal runter. Irgendwo muss ein Checkpoint sein. Warum ist da? Das war sehr extrem, wenn man das. Ja, interessieren mich die Viecher. Was kann jetzt der Tolz da? Ah ja, hab ich mir schon gedacht, dass das was kann. Ist dieser Checkpoint da, oder? Meditationspunkt, ja. Natürlich hab ich einen übersehen. Halt ich schon mein Maul. Selber schuld. Halt ich schon mein Maul. Aber man hätt auch das Level einfach besser designen können, und zwar so, dass man gar nicht übersehen kann. Aber was weiß ich schon. Nochmal. Wart, da muss ich da oben. Instinktiv lauf ich natürlich da gradaus weiter. Wir können. Wieso platzier ich den nicht einfach direkt davor? Warum nicht? Warum muss der da ums Eck sein? Man hätt mal Zipline auch noch gehabt, ja, das stimmt. Liegt aber vielleicht auch ganz schwer daran, dass ich eigentlich schon überhaupt keinen Bock mehr hab. Alles okay? Weil's mir ehrlich gesagt scheißegal ist. So, Meister, geh mal her, was kann man mit dem Knochen machen? Gib mir mal so einen Knochen her. Ja, Meister. Okay, so funktioniert's auf alle Fälle nicht. So funktioniert's nicht. Dann, lauf auch noch. Mach was. Okay, so funktioniert's nicht, hab schon verstanden. Okay, warte. Wie lang kann ich das eigentlich halten? Wo bin ich denn? Was ist denn jetzt? Sieh dir mal diesen Brustkorb an. Meinst du, die Bedlam Raiders zahlen für Fossilien? Oh, geil! Das muss einer der verschollenen Prospektoren sein, Kumpel. Wann genau muss ich ihm das Ding ins Maul schieben? Wenn er schreit? Ja. Wo ist denn noch so ein Ding? Ja, wo? Hey, Kumpel, Stim! Un wenn Knochen weg sin, dann hab ich verloren, oder was? Das is witzig. Ah, gut Spiel, ja. Ja. Hilf mir, BD. Vielleicht sin ma noch a bissel undergeared, kann natürlich aa sei, aber trotzdem. Ja. Hey, Kumpel! Knoche, Knoche wo? Knoche wo? Ja, komm. Ey, check doch so. Ja, is a gut Spiel. Is besser wie so eins. Nur weil ich leiden muss, heißt das net, dass ihr net leiden müsst. Das machen ma jetzt bis um 10. Un wenn ma net schaffen, haben ma Pech gehabt. Jetzt komm. Nein, nimm halt den Knochen! Nein! Hast aber, ich seh wieder aber aa kein Zeitfenster net, wann ich da einmal zuhauen kann. Jetzt oder wegen. Ja, is gut! Ich weich aus! Kennst das Spiel? Das ist der Rage Quit. Es ist soweit, aber so eine Scheiße tu ich mir net an. Tu ich mir nicht an. Tu ich mir nicht an. Spiel. Map Design is okay. Grafik is okay. Kampfsystem is unter aller Kanone beschissen. Sag ich dir, wie's is. Mag jetzt vielleicht sei, dass wieder die Hälfte daheim sitzt, weil du das net kannst. Bezweifle ich. Und ganz ehrlich, um was is denn eigentlich gegangen? Weiß irgendjemand da erinnern, um was bis jetzt gegangen is? Weiß irgendjemand? Ich weiß es nicht. Irgendwas mit Stargate. Ja, stimmt. Da war irgendein riesengroßes Stargate. Keine Ahnung. Und ganz ehrlich, seid ehrlich, war's langweilig oder war's net? Schad drum. Das erste war um Welten besser. Um Welten. Wir haben halt underlevelt für diesen Dings, für diesen Typen da, is mir schon klar. Die zwingen mich jetzt dazu, dass ich irgendeine sinnlose Scheiße in dieser Open World mach und irgendwann wieder da zurückkomm und dann den Fettsack da umbring. Es is einfach behindert. Das eine Millionste Open-World-Spiel, nach dem ich net gefragt hab. Schade drum. Ich hab mich sehr drauf gefreut, sonst hätt ich net solche Dinge hier vorbereitet, auch vor allem letzte Woch net, da hab ich's noch net gewusst. Aber ich hab ungefähr nach einer Viertelstund hab ich gewusst, oh oh. Oh, oh. Und ganz ehrlich, ich mein, da bin ich nicht allein mit dieser Meinung. Niemand redt über das Spiel. Absolut niemand. Niemand redt über dieses Spiel. Unfassbar. Absolute Nicht-Kaufempfehlung. Wart's es ab, bis Patches da sind, bis es anständig lauft. Ich hab en scheiß 4000-Euro-Rechner da stehen. Natürlich lauft's bei mir anständig. Aber das is echt schade. Das is extremst schade. Extrem. Der erste Teil holt di viel schneller ab. Er is viel mehr story-driven. Es geht die ganze Zeit ein bissel dahin. Und da weiß ich 80 Prozent der Zeit nicht, wo ich hinlaufen muss, wenn ich nicht alle 4 Sekunden die Map aufmach. Was is denn das für eine Behinderung? Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Die machen sogar bei Apex Werbung, wahrscheinlich, weil's sich nicht lohnt. Mein Gott, es steht halt Star Wars drauf. Das darf man nicht vergessen, Star Wars verkauft sich immer. Wie viel FPS hast? Ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab nicht nachgeschaut. Aber ich hab den Eindruck gehabt, es läuft einigermaßen flüssig. Und ich hab, wie soll ich sagen, ich hab nicht auf mittel- oder niedrige Grafikeinstellungen, sondern schon hoch bis sehr hoch. Ja, ein bissel schad, du hast dir so i Müh gemacht, is auch super geworden. Ja, dann war wenigstens das lustig. Die Schnauze voll. Sowas is mir einfach zu dumm. Ich spiel Spiele, damit's Spaß machen und nicht, dass ich irgendwo per Beschäftigungstherapie lauf von A nach B, du weißt gar nicht, wo's hielaufst, oder also geb ich dir, du gehst rein, dann find ich nur irgendeinen scheiß Kosmetikdreck. Also keine Ahnung. Wer da noch Spaß damit hat, um Gottes Willen, behaltet euch diesen Spaß. Ich bin seit über 30 Jahren im Game. Ich hab die Schnauze voll. Okay? Schade. Jetzt wird's dann zum Backtracken. Auf das wart ich noch. Auf das wart ich noch. Ich krieg jetzt dann irgendwelche Fähigkeiten und so weiter, mit denen ich dann wieder zurücklaufen kann, wo ich schon mal war. Und na, na, Leute, na. Schade. Und das hat's halt beim ersten Teil nicht gegeben. Die zwei Spiele miteinander vergleichen allein is schon fragwürdig. Aber gut. Und das, was da im Proxy schreibt, das Spiel ist so dermaßen langweilig. Seh ich ähnlich. Holt mich nicht ab. Ich hab letztes Mal schon das Gefühl gehabt, mein Gefühl hat mich nicht getäuscht. Letztes Mal war ich ein wenig abgelenkt. Ja, brauchen wir nicht schmatzen. Is eh klar, trotzdem krieg ich mit einigermaßen, was ich da tue. Es ist wildes Gekloppe und wenn man Schwierigkeitsgrad aufstellt, dann sieht man, was passiert, nämlich genau das da jetzt. Dann hast du einen Gegner vor dir, der dich einfach bloß one-hittet oder fast one-hittet und das war's. Das macht, ich weiß auch nicht. Keine Ahnung. Da ist mir das Kampfsystem zu schlecht dafür. Muss ich ganz ehrlich sagen. Es ist extrem schade, dass ich für dieses Drecksspiel 60 Euro gezahlt hab. Sag ich dir, nein, stopp, das stimmt nicht ganz, 52 auf MMOGA, ja. Schade. EA hat schon für mehrere Rage-Quits gesorgt, tu dich nicht ab. Du, mein Gott, mir ist scheißegal. Es ist mir scheißegal. Ihr habt es bei mir jetzt gesehen, wenn euch sowas taugt, um Gottes Willen, hauen Sie rein. Ja. Uiui, Birger legt jetzt noch Lidschatten in Rot auf. Ja, Alter, ich verteil die ganze Zeit, siehst du, meine Bratzen sind rot, alles ist. Was ist denn da eigentlich los? Ich muss mich putzen. Ich hab den ersten Teil direkt nach Elden Ring gespielt, das war aber auch ganz schön hart mit dem Kampfsystem. Du, Elden Ring ist extrem hart, aber nicht unfair. Fühlt sich anders an. Das Leveldesign ist anders. Das Kampfsystem ist ganz was anderes. Wer das Kampfsystem von Jedi Survivor und auch vom ersten Teil mit Dark Souls oder Elden Ring vergleicht. Ahnungsloser, halt dein Maul, verpiss dich. Der Russ des Vertrauens schreibt, bei mir stürzt es in der Wüste immer ab. Obwohl er 4080, i7, 13700 und 32 Gigabyte RAM. Ich muss jetzt mal schnell was trinken. Komm gleich wieder, Sekunde. Da hab ich mein Getränk am Tisch hinten vergessen. Aber gut. Ist schade, dass Respawn Studios so darunter leidet, weil's über EA läuft, weil die eigentlich ein super Studio haben. Ich bin mir hundertprozentig sicher, dass da ein weltenbesseres Spiel rausgekommen war, das hätt noch 2 Jahre gebraucht. Sie haben ja selber zugegeben, es gibt ja diese Entschuldigungsnachricht. Während Corona und unter Crunch und, oh, aber es muss wieder mal fertig werden. Lange bevor es fertig ist. Und es ist nicht fertig, sonst hätt's die Probleme mit der Performance nicht geben bei 80 Prozent der Leute. Es soll übrigens auch auf der Konsole absolut beschissen laufen, mit 14 Frames an manchen Stellen. Und bis jetzt hat irgendjemand den Eindruck gehabt, dass das erste große Level jetzt da, die erste große Open-World-Umgebung, Dass mi die anreizt zu, boah, da mag ich hinschauen, was gibt's da? Na, ich kann keine Rüstungsteile finden, ich kann nix, nichts davon. Mir wird net, wenn mir schon Sachen angezeigt werden, dann tät ich gern sehen, was find ich da? Find ich da mehr Lehm? Oder find ich irgendein behindertes Lichtschwertteil, das keine Sau interessiert? Also ernsthaft jetzt. Da kann ich den Mittelteil von, den kleinen Stumpen von meinem Lichtschwert, kann ich, wer sägt den, den seh ich net einmal. Was soll denn mit dem Scheiß? Also ganz ehrlich, seid's mir net bös, aber die Nummer is gelaufen. Wir haben jetzt wie lang im Spiel? Drei. Gut, im Stream bin ich immer langsamer als offstream oder wenn ich einfach nur spiel. Sagen wir mal 2 Stunden in-game, ich hab keine Ahnung, um was das geht. Null. Aber gefühlt eine Viertelstunde lang Dialoge und Cutscenes angeschaut. What the fuck is this? Mir hat nach circa 10 Stunden erst die Story gepackt und mein Interesse geweckt, davor war's nur stumpf Rumlaufen. Ich hab also ein bissel sowas befürchtet, sag ich dir ganz ehrlich. Dennoch hab ich die Geschichte jetzt letzte Woche und heute mit Kostümen und bla bla vorbereitet. Es ist einfach Star Wars. Es hätte ja auch sein können, dass es super geil war. Und it is what it is. It is what it is. Ich wollte halt schon mal als Prinzess halt da hocken und das hab ich jetzt da und damit ist alles erledigt. Wer immer noch, ja, ihr müsst nicht alle auf mich hören. Ja, ich kenn das, ich mein, ich lass mich auch gerne mal von anderen Tests beeinflussen und solche Geschichten. Wer Bock auf so Open-World-Spiele hat, bist wahrscheinlich super aufgehoben. Wem das net zu bleede ist, durchs 15. Assassin's Creed 14 in Far Cry 18 im Weltall rumzulaufen und Beschäftigungstherapien durchzuziehen, viel Spaß, aber ich pack's net. Ich möcht eine Story, ich möcht, dass sich was tut und net da irgendwo sinnlos umeinander laufen und jetzt muss ich da umeinander leveln. Vorher verscheiß ich eine halbe Stunde bei diesem komischen fetten Bosstypen. Bin ich mir auch sicher, wenn wir ein höheres Level haben, machen wir mehr Schaden. Wir haben vielleicht nicht sofort One-Hit und keine Ahnung. Und selbst wenn, ich hab überhaupt keine Motivation, dass ich mir von diesem Fettsackviech da jetzt seine Angriffsmechanik, seine zwei oder drei, die er hat, einpräge und lass mich da jetzt 15 Mal schlachten. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Kamera war oft beschissen, ist mir auch aufgefallen. Von links, rechts, überall schießen irgendwelche Viecher daher. Wie sollst denn da ausweichen? Wie sollst denn da, wann soll ich denn die Blocken drücken? Keine Ahnung. Dann kommt das fette Viech, chargt auf mich zu, ich seh nix mehr, stockfinster, bin tot, weil's mich packt. Wow. Toll, super, macht richtig Spaß. Ich hab richtig Spaß gehabt. Kommt nächsten Montag dann Monkey Island 2? Das ist jetzt eine gute Frage, was der am nächsten Montag? Ich weiß es nicht. Ich sag's, es ist, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Also, das war's mit Obacht. Wie schaut das Programm aus mittlerweile? Keine Ahnung. Pass Obacht. Wer jetzt keinen Bock mehr hat zum Zuschauen, kann ich absolut nachvollziehen. Wenn's euch trotzdem irgendwie gefallen hat, keine Ahnung, leave a like für meinen roten Lidschatten da, den ich mir aus irgendwelchen Gründen ins Auge geschmiert hab, wo das herkommt, weiß kein Mensch, ich hab 3 Pfund Lippenstift unterm Fingernagel. Okay. Wer nicht liked, der schmust mit seiner Schwester. So schaut's aus. So. Uncharted 4 werde ich nicht im Sommerloch raushacken. Wir haben uns letztes Mal unterhalten drüber, dass ihr entscheidet, was wir spielen. Also, diese Woche schaut folgendermaßen. Schluss jetzt mit Donaterei, ich lese am Schluss vor, ihr hört's einfach nicht auf, gell. Raiden. Dafür konnten wir heute die schönste Disney-Prinzessin aller Zeiten sehen. Das möcht ich hoffen. Merci dir. Geilbüffi, merci für deine 2 Euro. Olli, merci für den Resub. Dragon Cry, nochmal merci für den Zwickel. Hättest lieber Dead Island 2 gekauft. Ums Geld geht's mir nicht. Das ist nicht so, dass es mich nicht interessiert. Das ist extrem schade drum. Vielleicht tue ich es mir, wenn das fertig patcht ist, auch irgendwann einmal an, dass ich's offstream weiterspiele, vielleicht irgendwann. Weißt du, da kann ich mir die Zeit nehmen, dass ich da die Löcher absuche, weil's wurscht ist. Aber wenn ich das in meinem Stream spiele und dann eine Dreiviertelstunde da irgendwo in der Pampa umeinander lauf und nix passiert, keine Ahnung. Und zum Zuschauen ist es auch nicht schön. Ich spüre das. Ich hör euch schon. Ich spüre das. Ich merke das auch. Der zeigt nicht runter. Ich muss mich irgendwie sauber machen. Alter, jetzt kommst du in den Schluss jetzt. Alter, nicht. Bitte, please don't. Nicht heute. Heute nicht. Ja, Austrian, merci dir. Du weißt, ein Wahnsinnsspiel, eher so meh. Werd mich vielleicht trotzdem durchplagen. Das muss ja jeder selber wissen. Lasst euch von mir das Spiel nicht schlecht schmatzen, ist ganz wichtig. Ich für meinen Teil, es passt nicht in meinen Stream. Es passiert absolut gar nix. Sehr viele Dinge han okay, a paar han richtig gut, Grafik is richtig gut, es is fucking Star Wars, es is richtig gut, der BD-1 is richtig gut, aber einfach viele so Dinge, die mir jetzt überhaupt nicht san, null fucking nada und raus. Passt net in den Stream eina, schade drum. Schade drum. Es is echt net schee gewesen zum Zuschauen. Ja, ihr dürft es ja sagen, um Gottes Willen. Um Gottes Willen. Und das hab ich letzte Woch schon gespannt, so, oh mein Gott, das is ja dermaßen wirrer Scheißdreck, ich weiß net, was ich sagen soll. So, und jetzt pickt ma da nochmal ein bissel, ich papp da schon der Lippenstift dran. Austrian! Merci dir, damit ich's mal anständig wertschätze. Schluss jetzt mit der Donaterei! So. Wenn du das Scheenste im Stream bist, dann is es Spuikacke. Chrissy, das bringt's auf den Punkt. Raiden, hab ich schon gelesen, wen hab ich noch alles übersehen? Ich weiß net. Sebastian, merci für den Resub. Luki, merci für den Fünfer. Kurz nach der dritten. Oh, da haben wir uns kurz drüber unterhalten, wann das Spiel spielt. Freibe Legend, merci und welcome to the squad. Neues Mitglied, ab in den Chat, habe die Ehre an die Freibe Legend. Julian, merci für den Resub. Geibe Phänomen, merci für den Euro, merci für den Zwickel. Suf Express, merci für den Zwickel. Habidüdel, ich muss jetzt mal was loswerden. Wir waren am Samstag bei einem Junggesellenabschied in Wien, Ottmaring, einen in die Rüstung römern. Liebe Werner, ihr seid lauter Geschubste, aber saufen kann man mit euch 1A. Bussel aufs Nussel. War der Dampfler. Knädelwurzler, nächste Podcast-Folge mit deni Hoor. Ich hab da extra, also ganz furchtbar viel, unfassbar wichtig jetzt halt. Please, press F für Sandra, net Birgerin. Birgerin is für sowas nicht zu haben, die kann sowas net. Die is extra gekommen, mehrmals, und hat mir die Hoor so gemacht. Press Triple F für die Hanna, eine andere Freundin von mir, die is das erste Mal gekommen. Die hat heit net können, weil die heit operiert worden is. Ihr geht's gut, aber wir wünschen ihr gute Besserung, und zwar allen gemeinsam. So. Was ein ganz ein furchtbar schwieriger Punkt für mich war, is die Map. Oder is die Map furchtbar oder is die furchtbar? Und da braucht mir keiner was anderes verzählen. Wer die Map für in Ordnung findet, leckt mich bloß am Arsch, Alter. Dann leckt mich bloß am Arsch, Alter. Ich kann immer wieder einzoomen, Controllersteuerung, furchtbar. Das spricht für mich einfach für beschissenes Leveldesign, wenn ich alle 4 Sekunden schauen muss, wo ich grob, grad einmal grob, in welche Richtung dass ich muss. Also, ich weiß es nicht. So, dann nochmal Quadruple F für den Herrn Cornelius Schmitzenbaumer. Der is ein bissel übermotiviert und muss vielleicht ein bissel eine Bremse einhauen. Aber wir führen eine Liste an Spielen ab jetzt im Sommerloch. Jetzt seid ihr dran. Ab jetzt im Sommerloch seid ihr dran mit entscheiden, was wir spielen. Bringen Sie bei mir im Discord Vorschläge. Der Herr Cornelius notiert das schon mit. Cornelius, du brauchst das nicht so detailliert aufschreiben. Mach dir nicht so unfassbar viel Arbeit. Du brauchst gar nicht dazuschreiben, wenn's nicht für den PC is. Nur Spiele für den PC oder Sachen, die wir sonst schon mal gemacht haben, was weiß ich, eine Retro-Reise. Ihr könnt euch einfach was mit dem Streamen, was ihr wollt. Super Nintendo Spiele brauchst gar nicht aufschreiben. PlayStation Spiele brauchst auch nicht aufschreiben. Ich bin sehr schwer für Indie-Games, um das vielleicht ein bissel zu beeinflussen. Einfach mal ausprobieren. Vielleicht auch mal wieder Video-Review. Hat Spaß gemacht beim letzten Mal. Über bestimmte Themen, die suche ich mir vorher schon aus und da unterhalten wir uns einfach drüber. Kommenden Freitag, diesen Freitag, damit ich nicht wieder fortgehe und total fertig bin, werden wir, ich zeig's schnell her. Es ist keine Werbung. Aber irgendwas muss ich herzeigen. Achtung. Am Freitag um 20 Uhr werden wir mit dem da anfangen zum Zusammenbauen. Es hat letztes Mal so unfassbar viel Spaß gemacht, dass ich mir denke, was, das tun wir jetzt nochmal. Ist dann das letzte Mal in dieser Saison, das nächste Mal dann erst Ende des Jahres, irgendwann im Herbst wieder. Wird fester Bestandteil, ich sag's euch, wie es ist. Weil's einfach Spaß macht. Weil's einfach Spaß macht. Und den bild ich mir schon ein seit Teil 1. Und da hat er verdient, dass er ins Regal reinkommt. Freitag, 20 Uhr. War klar, dass wieder irgendjemand schreibt: „Wieso Lego? Der Held der Steine hat gesagt, Lego ist ganz best.“ Leck mir am Arsch, ist mir wurscht. Woanders gibt's den BD-1 nicht. Ich will ihn haben, Ende des Gesprächs. Wenn du nicht leisten kannst, halt dein Maul! Machst einen YouTube-Kanal auf, setzt vor der Steuer ab. Was möchtest du nicht? Pizzini! Sicker Witz des Tages. Heiraten mag ich net, aber scheiden. Hab ich kurz gebraucht. Pizzini, danke dir. Machst Nippelklötze dann jeden Freitag? Nein, es wird keine regelmäßigen Freitagsstreams geben. Wenn's einen Freitagsstream gibt, wie ich schon gesagt hab, vor Wochen mittlerweile, ich versuche mich zu bessern, dass ma öfter an einem Wochenende einen extra Stream in der Woche machen. Für das, dass keine so, nimmer so viele Videos kommen. Das letzte Video, das ich gemacht hab, ist über 3 Monate her. Es interessiert keine Sau. Es interessiert niemanden. Mich mittlerweile auch nicht mehr. Und lustigerweise krieg ich jetzt wieder lustig Spaß dabei, dass ich eins mach. Ich hab schon angefangen damit. Ich sag's euch, wie's ist. All of a sudden a wild video appears in die nächsten, je nachdem, wann ich fertig werde, muss ich ein paar Sachen vorbereiten, hab ich schon einmal gesagt. Kann sogar übers Wochenende passieren, weiß ich noch nicht, schauen wir mal. Dafür haben wir aber jetzt auch jede Woche eine Podcast-Folge, die auch Aufwand mit sich bringt. Ja, also da brauch ich auch mindestens einen ganzen Nachmittag und einen Abend dafür. Mit Aufbauen, Abbauen, mit den anderen drei Volldeppen, dann gehört das hergeschnitten, das gehört in Audio umgewandelt, die ganzen Beitel gehören gemacht, das gehört einfach sauber gemacht, damit das kein Bullshit nicht ist. Für das passiert eh schon sauber zu viel Bullshit, wie viel Zeit das da drin hängt. Und ja. How to Yum Yum Nudeln? Nein. Nein, wird ganz was anderes. Wird ganz was, auf was ich einfach Bock hab. Auf was ich einfach Bock hab. Ich wer schauen, dass ich das mit der Umfrage auch hinkrieg, dann können Leute abstimmen und du siehst die Ergebnisse. Und Verbesserungsvorschläge werde ich sofort umsetzen. Um Gottes Willen. Chill die Kniescheibe. Cornelius. Ich weiß noch nicht, wann wir da damit anfangen. Wir könnten nächsten Montag mal noch mehr Plätschermatz-Runde reinhauen, sag ich dir ganz ehrlich, weil wir immer noch das Thema Cheater haben. Und dieses Tarkov-Video, das wir uns anschauen wollten. Und das hat super hingehaut. Wann war's? Vor 2 Wochen, glaube ich. Mittwoch vor einer Woche. Das hat super hingehaut, auch mit Englisch und mit deutschen Untertiteln. Und das war einfach super. Das liebe ich. Dass ich mich über Themen, übers Gaming unterhalten kann. Mittlerweile haben wir doch sehr viele Gleichgesinnte und wenn auch vielleicht manche nicht einer so im Gaming drinsteckt, für die ist vielleicht trotzdem interessant. Ja. Du und der Dirger, oder wie, was? Wann kommt der Bob wieder? Ja, irgendwann im Laufe des Jahres, nächste Saison, diese Saison, im Sommerloch haben sicher die Besonderheiten über aus dem Fenster geschmissen. Link zu dem Tarkov-Video, den kriegt's dann, wenn's soweit ist. Ihr sollt es euch vorher anschauen! Das war einmal was, a How-to-Hero-Quest für die Leute, die das nicht kennen. Boah, leck, das Spiel in Dings in ein Video verpackeln wird extrem schwierig. Auf alle Fälle. PC-Spiele-Vorschläge, um ganz ehrlich zu sein, ich bevorzuge Indie-Games, ab in meinen Discord, im Gameschmatz. Einfach einschreien, ich hab jemanden, der das freiwillig macht, Press F für den Cornelius, der schreibt es in diese Liste hinein. Ich werd mich dann um ein Umfragetool kümmern, zieh die Sachen aus, die in Frage kämen, und dann könnt ihr da abstimmen. So schnell braucht man das noch nicht. Wir haben ja diesen Mittwoch noch The Last of Us, da werden wir das Finale spielen, bis wir fertig sind. Nächsten Freitag haben wir Nippelklötze, nächsten Montag seh ich uns ganz stark, ganz stark entweder gleich ein Last of Us DLC hinten spielen, weil ich einfach Bock hab, und am Mittwoch einen Plätschmatz machen und am Freitag den zweiten Teil Lego. Warum einen zweiten Teil? Das Ding hat über 1000 Teile. Letztes Mal haben wir, glaub ich, 5 Stunden gebraucht für 800. Das heißt, da wären wir nicht fertig und wenn ich dann nach 4 Stunden so zubugelt da sitzen, krieg ich einfach irgendwann Kreuzweh und stirb. Ist aber auch irgendwie nur bei dem Lego-Stream so. Deswegen kürzen wir das auf 2, 3 Stunden, handelsübliche Streamdauer am Freitag und den Freitag drauf dann nochmal. So. Jetzt hab ich Vollgas ins Mikrofon gehabt, ich hab nicht anders können, es tut mir leid. Einmal wieder gemütliche Runden Aufbauspiele wären mal wieder was. Ja, schlagt's welche vor. Schlagen Sie welche vor. Und dann machen wir eine Abstimmung und so werden wir höchstwahrscheinlich unsere Sommermonate füllen. Es kämen keine interessanten Spiele mehr demnächst. Nicht, warte, lass mich nochmal, ich schau gern nochmal in meinen selbstgeführten Excel-Dingsbums ein, da schreib ich mir grob zusammen, wann welche Spiele kämen, die halt für den Stream in Frage kämen. Wir haben ja jetzt pass auf. Nix. Nächsten Dienstag, also nächste Woche Dienstag, ist Release von Amnesia: The Bunker. Es ist ein Horror-Game. Kommt nur im Oktober. Das spielen wir nicht im Sommer, wenn's um 9 Uhr noch hell ist. Langweilig. Dann kommt am Donnerstag in 2 Wochen kommt das neue Gollum-Spiel. Das könnten wir uns noch ansehen. Ich weiß nicht, wollt's das sehen? Ich hab keine Ahnung. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. RimWorld-Runde. Ja, bitte. Vorschlag, ab in die Liste. Wer Bock auf RimWorld hat, dann könnt ihr damit ab. Ich sag's jetzt übrigens noch zum 25. Mal. Zu mir ins Discord, in den Gaming-Schmatz-Channel. Und da schreibt's es ein, dann wandert's in die Liste. Wenn's ihr jetzt mir da in den Chat zuscheißt, registriert das niemand. Okay? So. Da gab es doch mal ein Browser-Game mit Büroklammern. Wie hieß das? Das ist eine unfassbar gute Frage, weiß ich nicht. Mister Fabian! Nein, das ist nicht, das ist der Florian! Ich kenn mich schon wieder gar nicht mehr aus. Servus, großer Meister, wie ist der Stand von den Caps? Beste Grüße. Halt's euch für die Kappe einmal am Montag, am Freitag in einer Woche bereit. Merci dir. Fabian, Birger Mimi-Abend war voll geil. Ein Mimi-Abend wäre voll geil oder der heilige Mimi-Abend, der Mimi-Mimi-Mimi-Space-Scheiße-Abend war voll geil? Ich weiß jetzt nicht, was du meinst. Aber ich sag's dir, wie's ist, der Mimi-Channel ist dead. Der ist deader than dead. Und ich hab 3 Pfund, ich hab einfach 3 Pfund Lippenstift im Aug. Jetzt, Leute, jetzt müsst ihr euch um damit irgendwas schmerzen, wenn ihr was wissen wollt. Ich seh nämlich nicht mehr so viel. Das ist das falsche Aug. Warte mal, das brennt. Da ist ja gar kein Lippenstift drin. Warte mal, ich putz. Oh Gott, Gollum Walking und mein Schatz Simulator. Ja, da tät ich auch gerne einen Test abwarten. Ich sag das, wie's ist. Also da wird's nicht sofort am Freitag oder am Donnerstag einen Stream geben, wenn das rauskommt. Was das Gollum-Spiel betrifft, das Neue, da hab ich auch schwerste Bedenken, dass das in irgendeinem Ansatz brauchbar ist. Das ist halt ein total Stealth-Game und nur umeinander schleichen. Schnallnix! Nichts zu danken, schlafen Sie gut, habe die Ehre. Fabian übrigens, 12 Euro sind zwei. Und du weißt es. Und wieder Spam über Flüstern kriegt, gleich gemeldet und blockiert. Was? Ist The Last of Us 2 geplant? So schnell kurz drauf auf The Last of Us 1 nicht. Im Sommerloch schon gleich fünfmal nicht. Eventuell in Richtung Herbst, Winter, wenn da keine anständigen neuen Spiele nicht kommen und ich da keinen Plan zusammenkrieg zwischen, ich sag jetzt mal, September, wenn ich aus der Sommerpause wieder da bin. Die übrigens, da können wir jetzt auch immer wieder mal drüber schmatzen. Ich bin den ganzen August weg. Ich bin ab 4. September, glaube ich, da bin ich wieder da. Da gibt's einen Blädschmatz und ab Mittwoch kommt dann Starfield, eines der größten Releases wahrscheinlich des Jahres. Und das wird's dann eine Zeit lang geben, erstmal im September. Dann kommt der Horror Oktober, da hab ich auch schon ein, zwei Spiele. Und dann schauen wir mal irgendwas. Alter, was tust denn du? Wieso? Einfach nur. Versteh jetzt nicht. Fabian! Oh, damit ich jetzt mal, wenn ich jetzt wieder in die Tröte tröte, hab ich da so einen runden Kreis rundum, als hätt ich einen am Arschloch gezuzelt, eine Dreiviertelstunde lang. Was ist mit dir? Fabian, Bussi, Nussi, merci dir. Schluss! Heute nicht. Tröte, Getröte. Merci dir, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Zu relativ neuen, also ich glaube zumindest, neuen Namen mit solchen Beträgen. Bitte übertreibt es nicht, bitte. Es gibt ein paar Kandidaten da und die wissen alle, wer gemeint ist. Zu denen kann ich sagen, was ich will, es ist ihnen scheißegal. Aber bitte. Merci natürlich von ganzem Herzen, aber weißt du selber, was es ist. Wirst auch nicht zum ersten Mal dabei sein. Wirst auch nicht zum ersten Mal dabei sein. Freibier Legend schreibt, merci für den Zwickel. Was? Du schaust aus wie meine Ex-Freundin, geil. Ja, was tust du mit deinem Ständer? So, also, nochmal zurück. Den ganzen Mai müssen wir noch umbringen. Dann kommt im Übrigen, und den kriegen wir schon voll mit irgendwas. Dann kommt am 2. Juni, dann fängt er an, das erste Mal ein Stream-Marathon. Da werde ich einschalten, so lange streamen von Freitag bis Mittwoch. Jeden Tag. Ein kleiner Plan werde ich im Discord posten, eine kleine zeitliche Richtlinie. Das wird folgendermaßen ausschauen. Jeden Tag geht's los um spätestens 1 Mittag. Kann aber sein, dass es früher losgeht. Aber spätestens um 1. Bis um 6, dann gehen wir alle einmal scheißen, was essen, vielleicht einmal duschen, wenn's pressiert, und 25 Zigaretten rauchen. Und dann geht's spätestens um 8 wieder weiter. Wenn ich aber früher fertig bin, geht's früher wieder weiter. Und dann bis Open End. Jeden Tag, Freitag, Samstag, Sonntag, Montag, Dienstag, Mittwoch. 2. bis 7. Juni. Und dann werde ich den Stream zumachen, abdrehen, meinen Koffer packen und am Flughafen fahren. Dann bin ich nämlich eine Woche im Urlaub, beziehungsweise ja, von Donnerstag bis Samstag die Woche drauf. Und in der Zeit kommt natürlich nix, ist auch klar. Ist aber auch schon seit 6 Jahren so, es ist jedes Jahr so. So, jemand hat gerade gefragt im Chat, was ist denn da mit die Podcast-Folgen? Haben wir uns auch schon Gedanken gemacht. Mir kemmen vorab nicht so oft zamm, dass ich den ganzen August mit einer Stunde lang Folgen füllen kann. Es geht einfach nicht. Dann müssen wir uns 2 Wochen lang jeden Tag zusammensitzen und es geht schon einmal 2 Stunden labern, aber man merkt einfach nach einer Stunde, wie die Luft langsam nachlässt und dann wird's Bullshit und das mach ich nicht. Dann mach ich lieber gar nix. Da haben wir uns Folgendes ausgedacht. Und zwar in die nächsten Folgen werden wir euch fragen, hey, schreibt ihr irgendein random Thema ab in die Kommentare. Und wir werden uns drüber unterhalten und kurze 10 Minuten, Viertelstunde Folgen machen. Und die kommen als kleiner Ersatz im August. Wie wir's im Juni machen, vielleicht kriegen wir eine extra Folge hin, das weiß ich noch nicht. Oder wir teilen mal vielleicht. Maxi, wie wär's, wenn du einfach zum Donaten aufhörst, wenn ich grad was verzähl? Ich les dann schon. Alter, les mir jetzt die Donuts fix, Alter. Ich seh die nicht einmal in der Liste, muss ich jetzt da zum Scrollen anfangen. Anders lernt sie's nicht. Halbe Stunde Folgen haben wir auch schon überlegt im Juni. Da geht's um zwei Wochenenden, da geht's um zwei Sonntage und dafür kämen's meinetwegen per Audio und Video, aber halt aufgeteilt. Irgendwie so werden wir's machen. Spielst du eigentlich auch noch Shooter-Games, wenn's gescheite gibt? Ja. Fabian, Schluss jetzt! Bin schon 3 Jahre stiller Zuschauer, wollt dir einfach einmal was zurückgeben. Danke, dass du mich immer so unterhältst. Fabian, das ist einfach zu viel. Dennoch, ich sitz ja trotzdem da und tu es. Weiß nicht, was ich sagen soll, merci dir. Schluss jetzt. Okay? Zumindest für heut wenigstens. Schluss! Ich freu mich unfassbar riesengroß, wenn Leute sowas sagen natürlich. Das ist ja klar. Das ist ja klar, weil ich total bei dir liegen. Das ist ja klar. Wo sind die Lurker? Wo sind sie denn alle? Und im August ist es auch unmöglich. Wahrscheinlich kriegen wir das einfach nicht hin, dass wir zwei oder drei extra Folgen machen, die wir dann auf eine halbe Stunde aufteilen. Kriegen wir zeitlich nicht unter. Glaube ich. Wir werden sehen, aber wahrscheinlich nicht. Aber als kleine Zuckerl, dass einfach gar nix kommt und nicht einfach nix, nix kommt, haben wir uns überlegt, das wär machbar, mit einem Tag nochmal extra zusammensitzen irgendwann und dann nehmen wir halt fünf Themen von euch raus, unterhalten wir uns jeweils 10 Minuten, Viertelstunde drüber und machen wir dann einen Cut. Und das kommt dann jeden Sonntag, via YouTube natürlich und auch als Audiofolge. Und dann war's es. Hab grad gemerkt, dass du auf Twitch bist. Los, Andrew. Ich seh euch aber lieber auf YouTube, auf Twitch bringt's mir überhaupt nichts. Wer mal was Gutes tun will, ich sag's euch, was ist. Wer mal was Gutes tun will, schaut auf YouTube zu. It is what it is. Thema Gendern. Ja, meinetwegen, haut's rein, wir suchen uns dann schon was aus, auf was wir Bock haben und dann, ja. Ach ja, und Like schon da lassen. Gute Nacht, Leute. Ja, Wühlschuster, hauen Sie rein, für gut beieinander. Nix halbe Stunde, das ist pure Folter. Ja, da werden wir nicht rundum kommen. Irgendwann müssen wir auch mir mal Pause machen. Wie wäre es mal mit Wallworld? Ab in die Vorschläge im Discord. Super Stream, gute Nacht, Bavarian Money. Merci dir, gute Nacht. Sorry, but Twitch Ultras. Tja. Vorschlag für Montag, Terminator Resistance. Vorschlag für alle Vorschläge. Ab ins Discord damit. Zum ungefähr 14. Mal. Der Hansi schreibt nix mehr rein, weil er bloß wegen der Dissen gemobbt wird. Ja, zu Recht aber auch. Wer kann schon von sich behaupten, dass wir nochmal sauber durch die Bank beleidigt haben? Birger Ultras lassen auf Twitch und YouTube laufen. Das stimmt auch wieder, aber dann weiß ich nicht, wie viele Leute wirklich zuschauen. Das ist natürlich auch ein wenig kontraproduktiv. Ich denk mir wahrscheinlich die ganze Zeit, boah, leck, Alter, die ganze 1200 Leute, voll krass. Dabei hat jeder alles zwei offen und es war einfach die Hälfte. Schade. Ja, ist ja wurscht. So, das ist so der grobe Plan bis jetzt. Und der wichtigste Event in diesem Jahr, das sag ich dir nach wie vor, ist immer noch der Diablo-Stream. Da bin ich wirklich gespannt, wie das hinhaut. Das hab ich noch nie gemacht so, oder schon lang nimmer, sagen wir's einmal so. 2015 hab ich das das letzte Mal gemacht, da war ich aber auch noch um einiges jünger. Und bin ich gespannt, was ihr da sagt. Ja, hab ich eh schon ein paar Mal die Vorwarnung ausgedroschen. Das wird nicht ganz. Wieso macht denn da eigentlich die Hintergrundmusik kein Met mehr? Jetzt halt. Hab ich schon ein paar Mal gesagt, das wird anders laufen als da, da passiert kein Blödsinn, das wird pures Gameplay. Da wird diskutiert über das Spiel, da wird's einen extra Discord-Channel drüber geben, haut's die Builds aus, haut's die Tipps aus, wir werden das Spiel atmen. Ich hab richtig hart Bock, richtig Bock und ich bin gespannt, wie das wird, und ich bin gespannt, was ihr da von sowas halt's. Und viele von euch werden wahrscheinlich auch mitspielen, ich kenn euch Pappenheimer ja. Unrecord, wird das auch noch ein Spiel, was du streamen magst? Ja, weiß ich, Gitter, das weiß ich noch net. Wenn's jemals kommt, ja, wahrscheinlich schon. Ich schaue auf dem Fernseher auf Twitch und schreibe auf YouTube auf dem Handy. Das is okay. Leider sind da nur 600 Leute auf Discord und bloß 300 Likes. Das macht keinen Sinn, extrem, Mann. Auf Discord kann man nicht liken. Was is, wenn's net geht? Was meinst, was net geht? Wenn Diablo net geht, früher oder später geht's. Dann sitzt man mir da, wir haben in der Warteschlange und warten wir, bis es geht. Es wird gehen. Es is in der Beta auch gegangen. Es is in der Open Beta gegangen, es is in der Closed Beta gegangen. Es kommt sogar nochmal eine Beta übrigens, und zwar diesen Freitag, oder? Diesen Freitag bis Sonntag gibt's nochmal eine Beta. Da werd ich auch nochmal einespielen. Sag ich dir, was is, kriegt man nochmal ein kleines Kosmetik dazu. Und bei mir is Diablo sowas. Da möcht ich 100 Prozent haben. Wenn's Spiel gut is, dann werd ich da reinsuchten wie ein geistig Behinderter. In einem Singleplayer-Spiel interessiert mich das eher weniger. Bin ich wahrscheinlich auch net der Einzige. Gibt es schon wieder eine Bildergalerie vom Urlaub? War beim letzten Mal schon cool. Selbstverständlich gibt's die. Ich bin sogar am Liebäugeln, also natürlich auch aus privater Sicht oder aus Off-Stream-Sicht, aber auch für den Stream, um vielleicht ein Video draus zu machen können, dass ich mir eine GoPro kauf. Keine aktuelle, die sind so schweineteuer, dass ich gesagt hab, hast du einen Vollschlag. Und eventuell löst es unser Problem im Podcast, dass wir mir ständig die scheiß Kamera aus- und einschalten müssen. Dass ich einfach mit der GoPro einen Stream aufnehm, wenn das einigermaßen eine Bildquali hat. Ich brauch nämlich irgendjemand, jetzt melden sich gleich wieder 10.000, ich kenn Leute, die eine haben, da muss ich mir halt einmal eine ausleihen, um das einmal zu überprüfen. Aber ich möcht natürlich meine eigene, um die auch im Urlaub mitzunehmen. Und vielleicht kann man dann ein paar Urlaubsvideos herzeigen. Warum nicht? Hauptsächlich möcht ich zum Schnorcheln mitnehmen, um das geht's. Saugeil, was kostet so ein Drum? Ich glaub, die aktuelle Hero 10 kostet 400, 500 und es is ja kein Spiegelreflex net. Ja, es is halt einfach eine Actioncam, die ich sonst net oft brauchen kann wahrscheinlich. Außer sie is unfassbar krass und ich brauch dann mein Spiegelreflex nimmer. Kann natürlich auch. Oh ja, Schwimmen im Riff. Ja, das wird Subnautica, Real Life Subnautica wird das. Wenn die GoPro 1080p kann, tut sie es leicht. Ja, da kann sogar die 9er, glaub ich, kann. Ich hab mich noch nicht richtig befasst damit. Die kann 5K mit 60 Frames und was weiß ich, was alles mit Stabilisator drin und richtig krass. Kein Mensch braucht die 10er. Ich brauch die 10er net und ich brauch, oder die 11er is die aktuelle. Oder die 10er braucht auch kein Mensch. Ich nehm halt eine 9er. Die 9er können, glaub ich, 4K. Ja, das kann die 3 Jahre alte schon. Birger singt beim Schnorcheln unter dem Meer. Hero 11 kostet 450. Ja, und dann is noch nix dabei. Ich brauch das Schwimmcase, ich brauch einen Halter. Und da gibt's wahrscheinlich auch No-Name-Produkte, muss ich einmal schauen. Naja. Kauf dir eine Rollei, größter GoPro-Konkurrent, wesentlich günstiger. Das werd ich mir anschauen müssen, da muss ich mich mit Tests befassen, sie soll dann schon was können. Ja, so is es net. Also irgendein Schrottscheiß kaufen mag ich halt auch net. Und dank deiner Taucherbrille mit Sehstärke siehst du jetzt auch, was für Fisch vor dir is. Auch net genau, aber besser. Net, dass aber dann der GoPro so geht wie deiner Brille letztes Jahr. Darum gibt's ja so ein kleines Floaty Case, das is ja noch schön neonorange. Das kannst du umdun über die Kamera, dann schwimmt's. Ich denk schon mit. Learn it the hard way. Einmal irgendwas im Meer drin verlieren, wird net nochmal passieren, hoff ich. Mei, werd man noch in Ruhe Testvideos anschauen. Was für Alternativen das gibt, die vielleicht wirklich net so viel kosten. Und ja. Aber das kriegen wir schon hin. Und ich glaub, wir kriegen mal einen Sommer auch mit. Und bis dahin, jetzt haben ja dann Summer Games, ist jetzt Summer Game Fest und so weiter. Und Spielehersteller machen ihre Messen jetzt, ihre hauseigenen Messen und so. Und dann bin ich sehr schwer davon überzeugt, dass neue Spiele angekündigt werden. Und das hat bis jetzt die letzten 5 Jahre, hat's unser ganzes Jahr gefüllt. Und das haben wir immer irgendwie vollgekriegt mit irgendwelchen coolen Sachen. Deswegen mach ich mir da jetzt auch keine Sorgen net. Um Star Wars is schade, das hätt den ganzen verdammten Mai füllen sollen, sag ich dir, was is, aber das spiel ich ja so net weiter. Das is ein Witz so. Und das werden wir auch nie fertig spielen, weil's wieder irgendein 50-Stunden-Schinken is, der eben nur künstlich in die Länge gezogen is und ich nach 10 Stunden noch net weiß, um was das eigentlich geht. Aber gut. Is halt ein anderes Spiel, passt nicht ins Stream-Konzept, schade drum, weißt du eh, was is. Hast du keine Anfrage von CCP wegen Kooperation bekommen, wegen 20 Jahre und so? Was? CCP? Wegen Kooperation, wegen 20 Jahre, Moment mal. Ach, du meinst Eve? Meinst du Eve? Eve interessiert mich gar nicht mehr. Das Spiel is so dot, wie's doter gar nimmer geht. Es spielen gefühlt nur 3000 Leit, die alle 18 Accounts haben und das war's dann. Hab ich überhaupt keinen Bock mehr. Gibt's dann en CS2-Stream mit dem Flo und Kani? Der Kani spielt net am PC. Ob ich en Flo zu Counter-Strike krieg, weiß ich net. Kann man mal schauen. Wir werden sehen. Aber wenn CS2 kommt, ja, kann man einmal einen Abend mit Counter-Strike füllen. Warum nicht? Da hab ich mein Squad, da hab ich auch ein paar Leute, da weiß ich, die kann ich einladen, da fight nix und dann werden wir mal sofort erste Runden gar nicht warm spielen, sofort rein ins Geschehen. Mit dem Dampfi, der Dampfi ist einer davon. Ich, der Dampfi, der Flash, muss ich mal überlegen, wen nehmen wir noch mit dazu. Ja, dann kann man mal den Flo fragen, der ist mit Sicherheit absolut lost. Und als fünften, wir werden sehen. Wir werden sehen. Da schwimmt auch noch sehr viel Wasser, die Sache. So, Freunde der Sonne. Es tut mir wirklich unfassbar leid, it is what it is. Was soll ich machen? Ich hoffe dennoch, Sie hatten Spaß. Ich wollt schon immer mal eine kleine Disney-Prinzessin sein. Life goal reached. Ich werd versuchen, damit die Videos und Einspieler nicht komplett untergängen, eventuell ein kleines Best-of draus zu schnipseln. Das Gameplay, glaub ich, braucht man gar nicht herzeigen. Dann machen wir 30 Sekunden Gameplay-Video, 30 Sekunden Gameplay-Video. Wir werden sehen. Das pflanzt man vielleicht in der Woche oder nächste Woche. Die Woche hab ich nicht so viel Zeit. Nächste Woche hinein. Und dann hoffe ich trotzdem, dass es euch irgendwie in irgendeiner Art und Weise gefallen hat. Heut waren's weniger Einspieler als letztes Mal, aber ich hab auch gesagt, wir setzen uns heut mehr mit dem Spiel auseinander, als die ganze Zeit irgendeinen Blödsinn zu machen. Ich hoffe sehr, es hat Ihnen gefallen. Bussi auf das Nussi fürs Zuschauen. Bussi auf das Nussi für die ganzen Donations. Ist halt auch schon wieder teilweise ein bisschen aus dem Ruder gelaufen. Und ja. Und da ich sagen, Dankeschön. Bussi aufs Nussi. Press Triple F für die Moderatoren. Hashtag. Ich schau mir jetzt dann Mimi so, da wird's mich wahrscheinlich zerreißen. Und sie haben übrigens nichts gestriked. Nichts davon. Von den ganzen Einspielern letztes Mal, ich hab schon drauf aufgepasst. Mittlerweile hab ich einen Weg gefunden, wie man das überprüfen kann und wie man dem sauber aus dem Weg geht. Und scheint zu funktionieren, wir werden sehen. Press Triple F für die Moderatoren, die von heute übrigens auch wieder nichts gewusst haben. Ich hoffe, ihr habt auch mal wieder was zum Lachen gehabt. Zeit ist es einmal geworden. Und dann würd ich sagen, sehen wir uns am Micker. Hätte man heut lieber mal The Last of Us Finale gespielt. Das weit bessere Spiel. Also da brauchen wir gar nicht drüber diskutieren. Ich bin richtig gespannt, wie es ausgeht. Ich bin richtig gespannt, wie es ausgeht. Ich bin richtig gespannt, ob wir überhaupt fertig werden am Mittwoch, aber normal schon. Ich hab gesagt, wir spielen mal so lang weiter, bis wir durch sind. Und am Freitag sehen wir uns um 20 Uhr beim Lego-Basteln, dass da jetzt halt nicht mehr so viel dabei sind, das ist mir auch klar. Ich meine, es ist Wochenende, es wird jetzt langsam warm und schön. Hockt euch aus, ist ja auch okay. Aber dass ich nicht nochmal 28 Flaschen Wein sauf, wo ich mir denk, reinhauen, Alter. So, und jetzt verpisst euch. Das war's leider mit Star Wars. Ich kann mir nicht vorstellen, dass da nochmal einer Runden sehen will. Das ist echt traurig. Bin ich ein bisschen traurig. Bin ich ein bisschen traurig. So ist es. Kann man probieren, das zurückzugeben? Okay, naja. Ist wurscht. Geil, wie viel du in den letzten Sekunden hab. Aber Birger, es ist doch keine Disney-Prinzessin. Doch, ist es. Jetzt schleicht euch. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und falls nicht, dann schmus mit deiner Schwester oder was tust mit deinem Ständer. Bis Micker, 20 Uhr. Wir sehen uns in der Zwischenzeit im Discord. Habe! Und jetzt haut's ab. Hashtag Strapse, Hashtag Schwesterschmusen, Hashtag Kackiwurscht und Bisistrahl. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Jetzt schleicht euch, habe die Ehre. Ich muss mich jetzt abschminken.